Da ich heit mei Dringe vergessen hab, geh ich euch einfach mit irgendeiner Rotzerei auf den Sack. Wart, vielleicht ist da noch was drin. So, dann da noch ein wenig. Da noch ein wenig. Monster Product Placement, ja, schön wär's. Schön wär's. Monster, ihr dürft euch gern bei mir melden. Nehm ich, nehm ich. Hashtag geiler Wichser. Ich bin's, der Birger, am Montag um 20 Uhr. Fangen wir ganz klassisch an mit Habe die Ehre an den Soso Jojo, an den Herrn Kratzer, an den Herrn Tobst, der Lena, an den Leon Kaiser, an den Weininger, an den Thema, an den Felix Los, an den Herrn Kirschbaumer, an den Herrn Wulm, an den Herrn Matthias Goldmann, an den Firehunter, an den Lola, an den Tobi, an den Semkro Mike, an den Herrn Schinzler, an den Servus alle miteinander, an den Herrn Manfred B., an den Bigler, an den Luca, an den Fint, an den Fint Favorit, an den Atom, an den, was, Virus, an den Herrn Jodel, der in der Hand, der in der Hand, an die Frau Köhnlein, an den Herrn Kinner, an den Ich sag nix TV. Was ist denn das für ein TV, Alter, wenn du nix sagst? Was ist denn dann? Schleudern. Falsche Plattform. Die fängt zwar mit U, aber hört nicht mit Tube auf. Aber auch mit vier Buchstaben. Ha! Das hat Chat kaputt. Das ist, heit hab ich, jetzt, weißt, ich hab so weit vorgesorgt, dass ich den Chat noch gar nicht aufgemacht hab, bevor, aber jetzt, irgendwie, hau, Tritteli, Bier, Küsse, Auge, Brudi! Vergeht's gar nicht, Alter, vergeht's gar nicht. Ah, ich bin übrigens fertig mit unserem super Special Poster. Hab ich schon gesagt? Hab's halt schon im Discord gepostet, ja? Leute, wenn ihr nicht im Discord seid, dann kann ich euch nicht helfen. Dann kriegt ihr die wichtigen Sachen gar nicht mit. Kriegt ihr gar nicht mit, aber ich zeig's euch gern. Soll ich's zeigen? Magst mal, wer mag's sehen? Wer mag's sehen? Wer mag's denn sehen? Alle mögen's sehen. Mir wurscht, du magst es nicht sehen, ist mir egal, ich zeig's dir trotzdem! Durch dein Maul! Herr Tischler! Danke, es Leben. So krass, so weit, wenn's irgendwann einmal kommt, dass nur das Leben einen Sinn hat, weil ich am Montag und am Mittwoch meine Scheiße von mir brabbelt, dann weißt, was geschlungen hat. Ja, Achtung, ich zeig's euch jetzt. Ich zeig's euch jetzt. Pass auf, auch da rechts ist der Chat eh schon kaputt, da redet sich eh schon nix mehr. Ich zeig's euch jetzt. Ich hoff, dass es funktioniert, wart. Warum ist da unten und oben so ein Dings, Alter? Das ist wieder das Allerletzte. Das soll ein Poster sein. Da ist ganz viel Stuff drin, Alter. Für die Leute, die letztes Mal schon da waren. Ja? Ja, man kann's noch nicht bestellen und man kann's noch nicht, das muss ich erst mal selber, ich muss erst mal selber machen lassen und anschauen, wie's überhaupt ausschaut. Ja? Aber das ist in ultimativ hoher Qualität. Da schau dir das an, da, der Hugo, einen Hugo haben wir, dann hab ich da noch einen Licker gezeichnet, dann haben wir da Anlauf statt Gleitgel, was haben wir noch? Brezen haben wir, einen kaputten Finger haben wir, einen Bockfotzen, Apache haben wir, einen Kugelfisch haben wir, 20 Uhr haben wir, Birger 2019, oh, dann haben wir noch einen Bulle gezeichnet, da hier so Schäferhund, Zaunlatten, da ist alles drin, da ist alles, was das Herz begehrt. Ich glaub, dass das ganz cool ist. Ab in den Chat, was davon halt's. Grüß Gott, ich mag auch, grüß Gott. Oh, lecker, da hat's mir direkt der Koppel ausgedroschen. So, kurze Sneak Preview, ich wollt's bloß kurz herzeigen. Geben tut es in 2 Wochen. 2 Wochen? Ja, ich glaub schon. Alter Vater, take my Euro! Das wollt ich lesen. Ich zeig das dann im Detail her, wenn's so weit ist. Also für alle, die jetzt gar nicht wissen, was überhaupt geschlagen hat, das wird das diesjährige Merchandise-Jahreszusammenfassungs-Special, so wie es es letztes Jahr gegeben hat mit „Ich kenn akute Bockfotzengefahr, ich kenn alle How-Tos“, bla bla bla. So gibt's das halt mit alle Insider aus die Streams und aus ein paar Videos dieses Jahr. Und das ist quasi so ein Wimmelbild, wo's viele tolle Sachen zum Entdecken gibt. Ja, und das ist halt ausnahmsweise, ja, Frau Hocker, best Stream überhaupt. Ihr schon wieder, Kruzifix. Scheiße, ich hab euch vergessen, ich sag's euch, wie's ist. Jetzt hab ich euch nimmer vergessen. Vergelt's Gott für dein Zwickel. Special Greets an den, nein, das sag ich jetzt nicht. Ja, Wissts, was sei geschlagen hat? Nein, grüß mal Lea Geißler für mich. Das ist die erste und einzige, die, wieso, du bist der Ryu, wieso soll ich denn einen Ken grüßen, Alter? Eigentlich müsst ich schon einen Ken grüßen mit einem Hadouken! Lea! Lea hat's, glaub ich, geheißen. Grüß von mir. Von mir. Ich weiß nicht, ich hab jetzt schon wieder vergessen, wer es war. Es tut mir leid. Ich bin nicht zum Grüßen da, ich bin nicht ein Grüßnutten! Fix mei! So, jetzt hab ich einen übersehen, deswegen auch noch, weil ich wieder nicht vorbereitet bin. Zum Trinken, mein Trinken hab ich auch vergessen. So, kann ich jetzt meinen Chat einschalten, ohne dass der sofort wieder in tausend Stücke zerlegt wird? Schaffen wir das heute? Das war mal nicht schlecht. Wer war denn jetzt das? Da der zweite hinten noch. Der Stiegi, hau dritt. Und möge der Saft mit dir sein. Möge der Saft mit dir sein. Genau das heißt's heute. Heute heißt's ganz klar. Moment. Ich weiß schon, das Spiel ist von EA. Ich weiß es, ich weiß es. Aber es steht halt Star Wars drauf, dann kann ich nicht anders. Was, oh, mein monatliches Fluggeld. Mister Bavaria. Was, ich darf bei der Bavaria Air, darf ich nicht umsonst mitfliegen. Das halt ich aber schon für ein Gerücht. Das halt ich für ein Gerücht! Ich als der Anwalt tät da empfehlen, dass die Bavaria Air mir gefälligst kostenlose Flugtickets zur Verfügung stellt. Hashtag Umweltschutz! Bitch! Merci dir. Tja, neues Spiel, neues Glück. Holy shit. Star Wars Jedi Fallen Order. Wo sind einigermaßen brauchbare Wertungen ab. Es soll nicht schlecht sein, es soll ziemlich schwer sein. Es soll ziemlich schwer sein. Grüße aus der Spätschicht, Raute Bürger 4 präsent. Mister Trust No One. Aber jetzt gib mir den Fünfer, Brudi, küss dein Auge und möge die Spätschicht mit dir sein. Und irgendwie so schnell vergehen, wie es geht. Ah, ja, schon wieder. Hab ich vergessen, dass ich mal was zum Trinken herricht? Kruzifix, hab ich schon wieder. Was ist denn los mit dir? Mister Suchtel! Ringelstädter, servus, kennst mich noch, du alte Scheiße aus Schnallen, kennst mich noch? Ich weiß nicht, warum das zweimal da drin steht, Grüß aus Landshut. Nein, keine Ahnung. Keine Ahnung, merci für deinen Drilling. Und an den, Scheiße, jetzt hab ich schon wieder vergessen, Moment, wie heißt der? An den Herrn Suchti. Achtung, Suchti, nur für die. Drop the bass. Best song ever. Hirsche, habe die Ehre, schöner Gruß vom Digginger und von mir selber. Ich hoff auf Fetzen Gaudi. Wer ist der Digginger, Alter? Ist der Digginger eine spezifische Person? Falls ja, hab ich vergessen. I'm sorry. I'm sorry. So. Ich brauch keine Macht, ich bin Pro-Gamer. Ja, der Mac hat das richtig erkannt. Ja, geschissen auf irgendwelche Machtspielchen und sonst irgendein Bullshit. Braucht kein Mensch, Alter. Braucht kein Mensch, Alter. Ich mach einfach, keine Ahnung. Ich bin ein Yoda sein Papp, Alter. Ich bin ein Yoda sein Papp, ich brauch kein Lichtschwert. Fix, Luja, fang, ich hab bloß noch 10 Minuten Pause. Ja, was meinst du, was du jetzt in 10 Minuten erlebst, Alter? So, für alle, die vielleicht nei sind, einen wunderschönen guten Tag. Wir treffen uns immer erst 10 Minuten zum Einfinden und zum Scheiße labern. Scham dich, dass du uns vergisst. Schau, ich wollt doch nur noch eine Donation triggern. Hashtag Geldgeiler Wichser. Danke dir. Ihr müsst definitiv mindestens einmal in der Woche schreiben, damit ich's nicht vergesse. Irgendwann hab ich ja gute Minuten, dann baue ich das Ding schnell zusammen und schreibe euch zurück. So, Kinder, ich kann's euch überhaupt nicht sagen, wie dermaßen, dass ich mich eigentlich auf das Spiel freu. Und ich bin dermaßen stolz auf mich. Es gibt's ja schon seit Freitag. Dass es noch nicht eine Sekunde, ich hab's noch nicht einmal gestartet. Das ist einmal das Allererste. Wahrscheinlich geht's gar nicht. Wahrscheinlich kackt wieder irgendwas ab und dann sitzen wir wieder da und können wieder irgendwas machen. Ja, keine Ahnung, was ist so, fangen wir an. Geschissen auf die 10 Minuten. Los geht's! Ich starte jetzt, ich starte das verdammte Spiel! Ich will nicht, dass es lädt! Wer kennt das? Wo ist das her? Wer ist das? Wer kennt das? Das ist wirklich aus den tiefen, Tiefen des Internets. Rasensprenger. Klingler! Grüß aus Tirol, was ist besser, Hacker Pschorr oder Augustiner? Der August, was ist für eine Scheißfrage, Alter? Was ist für ein Hacker Pschorr, Alter? Hacker Pschorr. Du saufst doch. Was ist denn hier? Ein Pflichtupdate für Star Wars Jedi Fallen Order ist verfügbar. Ja, wie wär's mit Fuck you? Möchtest du verarschen? Ich hab das Spiel vor eineinhalb Stunden runtergeladen und jetzt muss ich updaten. Herr Jager! Ist das dein Ernst jetzt, Spiel? Fucking seriously! Kruzifix, etz geh frei i mi wege de Schuh av Mondok un dann bin i a no fast ze spät. Bin net ganz schlüssig, was des gheeßen hat. Aber, dass du fast spät bist. Freunde, so nicht. So nicht! Muss ich jetzt ernsthaft, jetzt bin ich gespannt, wie groß das Update ist. Leute, jetzt flipp ich dann komplett aus, Alter. Und wenn mir Drecks fucking Origin jetzt sagt, dass ich irgendein 85 Gigabyte Update runterladen muss, dann scheiß ich, dann ohne Scheiß. Dann zieh ich mein Tablet aus, fahr zum Mediamarkt. Ja, um 10 nach 8. Hau in die Bude, ey. Klau mir e Mobile-Internet-Karten, stream live mit dem Tablet, wie ich zu EA fahr, bis nach fucking was weiß ich wohin und scheiß dir vor die Haustür. Möchtest du mich verarschen? Spieldateien werden überprüft. Ich hab doch das Spiel erst vor einer Stunde runtergeladen. Franziska is a nie bei mir. Streichst dir das Haar nicht auf! Sie ist schuld, dass, ja, Franziska ist schuld, dass das Star Wars ein Update braucht. Mein Kruzifix. Ohne Scheiß. Ein verficktes Mal. Halt dei Futze, weil ich ausflipp, was sagst? Zum Zipfen. Das haben wir auf die Festivals in Österreich gesoffen. So. Jetzt, ohne Scheiß, jetzt pass auf, pass auf, Spieldateien werden überprüft, 96 Prozent. 48,98 Gigabyte von 50,10. Ey, ich warne dich, fucking EA! Indem du Star Wars Jedi Fallen Order herunterlädst, stimmst du Folgendem zu. Muss ich jetzt das ganze Spiel runterladen? Was? Ohne Scheiß, jetzt streamen wir das ganze verfickte Jahr! Und jedes einzelne Mal jetzt. Kannst es mal machen. Was? Jetzt allein schwer, jetzt schnippers alles so sein. Und nur eine Frage, how to Schafkopf, kannst du es mal machen? Nein, kann ich nicht. How to warten war schon anstrengend genug, Alter. Okay, ich bin steif. Ich bin ein Rasensprenner. Jetzt kann's sein, dass der, ja, Pia, grüß mir ein Auto. Nein. Grüß keine Leute mehr. Schluss mit Grüßen jetzt. Hodern. Der Papp putzt mit seinem Hodern der Mutter den Blodern. Ja. F2K auf dein Stream. Ja, 550 Megabyte müssen wir runterladen. Ich halt mei Maul. Ich halt mei Maul, Alter. Ich halt mei Maul. Hodern, Birko. Ich bin ein Rasensprenner. Ja, merci, Leute. Mir ist gut jetzt. Chillt's mal. Ich will kein Geld. Ich will es nicht. Ich will es nicht. Ich will ein Update. 550 Megabyte muss ich runterladen. 550. Das ist akzeptabel. Ja, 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 mei, gibt nicht mehr jetzt mal. Ja, was ich eigentlich zu Ende vollführen wollt. Jetzt streamen wir das ganze verfickte Jahr. Das darf heute ungefähr der 100. Scheiß-Stream sein in dem Jahr. Keine Ahnung, ich weiß nicht. Circa. Pi mal, Pi mal Arschloch. Und jedes einzelne Mal prüf ich. Hast recht, ich hab das Rindviech jetzt im Keller verstaut, da steht's gut drin. Was für Rindviech? Franziska hast du im Keller verstaut. Hast du aber schon umdreht, Micky, weil sonst kommt's wieder. Ich mein, du musst es in den Keller verräumen, musst es bewusstlos schlagen, ist Ruhe. So, Ruhe ist jetzt! Und du kannst mir am Arsch lecken, fucking Origin. Und einmal starte ich das Drecksspiel nicht vorm Stream. Ich brauche ein Update, look at me! Ich brauche ein Update! Ey, Fotzen, diese scheiß Online-Scheiße! Ja, wird fertiggestellt, was denn? Was ist denn los mit dir? Was? Fahr einmal, den Hund hängen's aus. Ich weiß nicht, was das heißen soll, Alter. Was ist denn los mit dir? Fahr ocher einmal. Fahr ocher einmal. Weiß ich nicht. Weiß nicht, was das heißen soll. Ich weiß nicht, was das heißen soll. Ich weiß nicht, was das heißen soll. Ja, wird fertiggestellt! Was wird denn fertiggestellt? Jetzt stock ab! Immer Schwein! Fixluja! Ja, Kinder! Obi, was sagst du, der Mecki? Was? Ey, der Mecki hat wieder Currywurst, der hat sich schon mal gegeben. Aber die asoziale Scheiße kauft ihm, weiß ich nicht, dem hat er das Leben auch an die Füße geschissen. So, ja, Ruhe jetzt halt! Zieh gib! Und wehe, das Bild was hin. Ruhe jetzt! Aha, hau dir das Herz auf, hör die Musio! Hör die Musio! Wo ist Spiel? Ah! So, jetzt chillen wir mal. Jetzt chillen wir mal. Der Puls immer ein wenig runnerkommt. Ein bissel weniger Puls. Kinder, ein bissel weniger Puls. Schöne Musik, das mag ich. Ist der Ton okay? Ja, bin ich einigermaßen gleich laut? Ist es okay? Hört man mich? Ja, jetzt ist auch kein Ton da! Gott sei Dank. I'm Mister Meeseeks. Look at me. Ich bin Mister Meeseeks. Schaut mich an. Jetzt chillen wir erst einmal und hören uns ein bissel die Musik an. Also, Freunde der Sonne, ich hab so das Gefühl, das wird relativ Gameplay-lastig. Ja? Und ich will dieses Spiel eine. Was ist mit meinem Controller? Wenn jetzt der Controller nicht geht, Alter. Geht eigentlich in dieser Scheißbude irgendwas? Ich möcht euch nur mit dem Laserschwert Leute zerpfrüllen. Ich muss es. Hammer, Hammer! Hammer wieder so weit wie bei fucking FIFA, dass wenn der Controller nicht eingeschaltet ist, währenddessen ich das Spiel start, dass der Controller wieder nicht geht! Chat kaputt, ich kann nix lesen. Ich kann doch nix lesen. Ich kann nicht richtig lesen. Chill. Okay? Chill. Chill einmal deine Kniescheiben. Musi leiser, Musik zu laut, Ton zu laut. Okay, okay, hab's verstanden. Hab's verstanden, machen wir ein bissel so. Minus 3, besser so? Besser so? Feine Geschichte so? Okay so? Leiser! Was jetzt? Ich hab doch schon leiser gemacht. Nur noch leiser mal. Ja, minus 6. Ja, hammer bei minus 6. Ist okay? Ist okay? Lauter, leiser? Stell dir vor, Liza Minnelli dad dann Niki Lauda heiraten, dann dad's Liza Lauda heißen. Oh Gott, ey, fuck my life. So, was ist jetzt? Ich dad gern mit dem Controller spielen! Ich dad fucking, ey, ich dad so gern mit dem Controller spielen! Mirko, zerr die Macht, Pimmel um. So, wie dun mer das jetzt? Ich weiß doch aa nicht, warum geht denn wieder nix? Warum nicht? Sag mal, was jetzt? Was ist denn jetzt? Ich bin mir ja nicht sicher, ob mir dieses verfickte Mistspiel vielleicht verarschen möcht. Grüß dich, vergeht's gut. Ich weiß nicht, was es möcht von mir. Ich dreh jetzt gleich durch. Leute, ich dreh jetzt gleich durch. Ich möcht doch einfach bloß spielen. Kennst das? Ich möcht doch einfach bloß spielen. Verbindung wird hergestellt. Ich hab ja nicht die letzten 4 Tage ungefähr 8 Stunden am Tag Red Dead Redemption 2 gespielt mit dem Controller. Aber wenn der Stream läuft, dann geht er auf einmal nimmer. Weil ich weiß nicht, weil's wieder ein behindertes EA-Spiel ist. Klag ich schon wieder! Mit dieser asozialen Idiotenfirma! Kruzifix! Verbindung wird hergestellt. Ja, was ist denn? Da ist er doch! Es wurde keine Antwort vom Gerät empfangen. Weiß ich nicht, vielleicht spricht's Nigerianisch, ich weiß nicht. Was wollen Sie? Was zur Hölle wollen Sie? Was wollen Sie? Ja, jetzt blinkt's doch! Jetzt blinkt's doch, Mister Bluetooth Sepp, tu was für dich geht! Wireless Controller, ja, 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 hier, jetzt! Willst du jetzt? Ja, nee! Alter, ohne Scheiß. Alter, ohne Scheiß! Ich woan gleich. Ich woan gleich. Ja, müssen wir jetzt, wenn man Star Wars beendet, dann beendet man übrigens auch Origin. Chill dein Auge und küss dein Hirsch. Wie vergeht's gut? Ja, da, mein Gott, nein. Dann haben wir halt 10 Minuten verschissen und dann haben wir's ja. Ja, haben wir's ja. Haben wir noch jung. Was haben wir da? Wenn's die Firma allein beleidigst, warum spielst du noch ein Spiel? Weil's da was draufsteht! Spacken! Oder Babasat? Kennt ma den noch? Franziska! Oder das hat, ich hätt keinen Zehner. Warum ist das Spiel schon wieder so laut, Alter? Franziska ist am Werk. Franziska wieder, die kann net am Werk sein, die liegt bewusstlos im Keller, Alter. Der hab ich ja sicher net geschallert, dass. Na, der andere hat ihr sicher net geschallert, Alter. 20 Minuten verschissen, du Wirsel. Wo ist verschissen? Mein Gott, nein, habts ja keine Ahnung. Habts ja keine Ahnung von der Zeit. Ja, kann es sein, ich schwöre dir bei Gott, wenn jetzt der Controller nicht geht, dann muss ich mit Maus und Tastatur spielen und dann warn ich erst recht. Ja, Herrgott selig, ist aber auch Zeit worden! Da, im Hintergrund, hinter mir, ist ja wurscht. Neue Reise starten. So, man kann aus, es ist so, es heißt, es hat sehr viel mit Dark Souls zum tun, aber in Dark Souls gibt's keine scheiß Schwierigkeitsgrade. Ich weiß nicht, was wir da tun. Also der Story-Modus, der ist mir zu peinlich. Den mag ich nicht spielen. Der Jedi-Ritter, der Jedi-Meister, der Jedi-Großmeister. Ich glaub, mit dem, wir spielen auf normal. Ist das genehm? Was dafür überziehen wir? Ach so, meint er. Ach so hat er sich das ausgedacht. Wir spielen auf Jedi Knight. Das ist in Ordnung. Ja, das ist in Ordnung. Jetzt fangen wir mal an. Jetzt lehnen wir uns erst einmal zurück. Jetzt, oh. Ich erwarte ein meisterliches Intro, Kinder. Ein meisterliches, sonst spiel ich gar nicht weiter. Ah, ist das laut. Ah. Laut. Ruhe ist jetzt. Okay, ich hab instant Gänsehaut. Hör zu, ich störe hier nur ungern deinen Rhythmus, Cal, aber der Boss will was von dir. Einmal ganz kurz auf Pause drücken. Was zum Fick war das für Kongo-Musi? You wanna troll me? Do you wanna troll me? What is this? Rune 2? Was war das? Was war das? Indianermusi oder Wikingermusi? Was war denn das, Alter? Brudi, Brudi, Themaverfehlung. EA, what the... Also nichts gegen die Musi, aber die hat in Star Wars nichts zum Suchen. What the f... Könnte gut für uns sein. Wie ist der Chef? Auf Band 10A wurde ein Fehler entdeckt. Die Schlepperklammern klemmen. Zwei Mann müssen raufklettern und die Kabel sichern. Das ist keine leichte Aufgabe. Die Gilde verdoppelt den Lohn. Komm schon, Cal. Etwas dazu verdienen kann nie schaden. Na? Bei dem linken Viech hat die Bezeichnung, du Schwanzkopf! Noch nie besser passt. Okay. Alles klar, gehen wir. An die Arbeit. Okay, also, Bin gleich hinter dir. Phase 1. Jetzt gehen wir erstmal in die Einstellungen, machen wir das Audio leiser, weil das eine völlige Perversion ist, wie dermaßen laut das ist. Ich hör mich weder selber noch irgendwas. So, 75, 60. Okay, okay. I can dance, I can dance. Everybody. Ich muss jetzt schon. Ja, okay, okay, wir spielen serious. Ja, Kinder, es wird ein serious game. Wir haben ja doch nicht so Gaudi da. I can dance. So, das ist wahrscheinlich erst einmal die Tutorial-Einführung. Ja, erst einmal, das war eigentlich nur ein Test der Wendigkeit, ja, aber es schaut ein bisschen. Okay, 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 ja, nice, nice. Wie kann man sprinten? Ich will sprinten. Tut mir leid, Cal. Nur keine Sorge. Was, Chef, das is immer noch dezent laut. Ernsthaft? Gut, dann mache mer se noch leiser. Audio. 40. Leit, und bei eich, Moment, dreie mer aa nochmal. Dreie mer aa nochmal auf minus 8 runner. So, jetzt passt's mir, Obacht. Es spielt sich cremig. Also es steuert sich im ersten Moment cremig, es schaut gut aus, okay. Sieh dir das an. Bracker. Abrackwerft. Ich hab ewig keinen Lucrehulk gesehen. Ja. Ewig. Das Ausschlachten wird viel Geld bringen. So, jetzt ist der Ton einigermaßen, bei mir einigermaßen in Ordnung. So dass ich mal was, dass ich mich einigermaßen selber verstehe. Okay, Grafik haut jetzt keinen vom Hocker im ersten Moment, aber es ist okay. Ja, es ist okay. Ich hab keinen blassen Dunst, wo ich hin muss. Achtung! Vorsicht! Achtung! Vorsicht! Kann ich sonst irgendwas? Ah ja. Ja, bin okay. Selber Ausweichknopf wie bei Dark Souls. Ja, die Leiter ist weg. Und jetzt? Du musst einen anderen Weg finden. Lass mich in Ruhe. Ich improvisiere. Wir sehen uns dort. Kein Problem, ich improvisiere. Warum hab ich so das dumpfe Gefühl, dass ich da runnerrutschen muss? Wow! Surfin' USA. Verlasse sofort diese Barke. Du bist kein zugelassener Müll. Mr. Pro 7. Für guten Sound hilft nur Frank Thonmann. Der scheiß Tonmann. Wer Tonmann ist das? Ich hab jetzt grad, mir ist entfallen, wo dieser Insider herkommt. So, wir haben ja definitiv da in einer Art Tutorial, da wo man erst mal testet, was man da tun muss. Hier ein bissel laufen, ein bissel springen, das ist in Ordnung. Müsst mer den Dialog lauter machen, weil da versteh ich wieder keinen Scheiß nicht. Dialog ist bei 100. Und da mal wieder lauter, Musik leiser, Effekte leiser, Dialog Vollgas. So. Kann man da nicht, ah ja, auf den Stick draufdrücken, sprinten wir überall. Bin gleich wieder weg. Das schaut mir an, als kann man kraxeln. Aber wenn uns, was? Springen und drücken, um zu klettern. Funktioniert. Selbe Steuerung wie in Tomb Raider. Das Ganze erinnert mich auch ein bissel an Tomb Raider, dieses Gekraxel. Bloß, dass er ein bissel flinker ist wie unsere großdutterte Lara. Ich kann die Credits förmlich riechen. Was kann er, was, die Credits kann er riechen? Hey, wo soll ich jetzt hin? Wo soll ich hin? Hey Leute, wo soll ich hin? Hä? Der Frank Thonmann bei Joko und Klaas. Ich war jetzt kurz unschlüssig, ob das bei Joko und Klaas war oder ob das bei den Rocket Beans war. Ah, Moment, ich glaub, ich hab's entdeckt. Ich mein, ich hab's entdeckt. Ja, das funktioniert wie bei Tomb Raider. Da haben wir, da haben wir. Wir haben ja Pros, Alter. Leist du nicht, Kerl. Untertitel an. Das ist eigentlich eine gute Idee. Wo kann man das machen? Ja, man kann da sogar am laufenden Band die Schwierigkeit runter. Das ist nett. Untertitel, kriegt ihr. Automatische Zielerfassung im Kampf? Nein, das mag ich nicht. Untertitelgröße, ja, da kann man sogar einstellen. Schau, die machen wir ein bissel größer. Großdutterte Lara, das war eine gute, das war eine gute. Ah, große Depp, drum Arsch beieinander, dass du sagst, ja, da darf ich mein Gesicht einlegen. Nichts zu sehen. Dich auch. Bring dich nicht selber um. Da, mein ich, müssen wir balancieren. Muss man da wirklich was balancieren oder rennt der da sowieso drüber? Nein, der rennt da sowieso drüber. Der rennt da sowieso drüber. Der ist ein Geübter, ich meine, er ist ja Jedi. Der Jedi-Meister himself. Ja, und jetzt da in den Schlitz ein. Ha, that's what she said. Es spielt sich im ersten Moment spielt sie sich sehr, sehr flüssig. Hört sich an wie Schrottratten. Unheimlich. Lasst euch nicht stören, Jungs. Ihr müsst diesmal nicht rauskommen und Hallo sagen. Schrottratten? Jetzt weiß ich endlich, wie ich unsere neue Katz nenn. Schrottratte! Nein! Schrottratte, aus! Böse Schrottratte! Ja, Kraxeln, das mag ich. Das gefällt mir jetzt schon. Hey, das spielt sich wirklich fucking flüssig. Jetzt bin ich aufs Kampfsystem. Wir treffen uns bei den Klammern. Klingt gut. Bin in Kürze dort. Ja, bin in Kürze dort. Ich häng hier noch so ein Stück rum. Ich häng hier ein bisschen ab, Dude. B fallen lassen. Ja, macht Sinn. Spielt sich sehr flüssig, ich bin aufs Kampfsystem gespannt. Sehr sogar. Wow. Ja, das hammer mir mit der Lara schon gemacht, Alter. Da warst du noch, da bist du in der Bremse noch im Kreis rundum geschwungen, du Trauriger. Du Jedi-Sepp. Hammer mir eigentlich schon Jedi-Meister? Wer sammer mir eigentlich? Wissen mir das? Wie kommst du hierher? Wie komm ich hierher? Wo kommst du her? Hä? Bester Dialog ever. Wie kommst du hierher? Ja, wie kommst du hierher? Hä? Nice. Nicer Dialog. Sprinten, schwingen, klettern. Oh, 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 ja, ja. Alter, bin ich gespannt, ob da noch Quicktime-Events kommen. Ja, kriegen wir hin. Dass man sich wieder einhalten muss, das hat man bei der Lara oft mal müssen. Sammer mir Padawan? Sammer mir Padawan? Sammer mir Jedi-Meister? Sammer mir en Yoda sein linkes Ei? Ich weiß es nicht. Sieh mal, der Schiffscutter ist hier. Na bitte sehr. Hey. Oh, da hinten läuft der AT-ST umeinander schon. Ja, schaut schon geil aus. Kannst du sagen, was du magst. Schau, da krieg ich als so ein kleiner Star-Wars-Fanboy, da krieg ich schon so ein kleines Zeit in der Hosen. So ein kleines Zeit in der Hosen macht sich breit. Was tun sie jetzt schon hin? Was tun sie jetzt? Zwingen sie jetzt das Ding? Also, wir sind ja da quasi auf einem Schrottplatz. Ah, die muss es auch geben. Muss es auch in Star Wars geben, diesen Schrottplatz. Gute Sache das. Und jetzt, wo muss ich jetzt hin? Wo muss ich hin? Da schaut's wie aus, als könnt ich rein. Kann ich da rein? Nein, da kann ich da rein. Ich will da rein. Ich will da rein. Wo muss ich hin? Hey, Kinder, wo muss ich hin? Hammer schon so weit, dass ich nicht weiß, wo ich hin muss? Sollen wir mal, ich glaub ja, wir haben da Otto Normaldepp. Wir können ein Lichtschwert führen. Wir können ein Lichtschwert führen, das heißt für mich so viel wie, früher oder später werden wir, ach, man kann da wahrscheinlich raufkraxeln, hä? Ha, hab ich Schnur gefunden! Schnur! Hashtag Schnur, ab in den Chat. Ah, währenddessen hätten wir uns anschauen sollen, was sie mit dem Frachter da machen. Ja, ich hab mich lieber hingestellt und hab genau hingeschaut. Das war wichtig. Beeilung, wir müssen fertig sein, bevor sie diese Tragfläche abtrennen. Ich arbeite so schnell ich kann. Was hat sie gesagt? Up to date, up to date. Okay. Ah, ich tu ein wenig umeinander balancieren. Kann man da rein, das macht mir schon wieder so ein bisschen den Eindruck, als könnt man da nicht runterfallen. Und einfach drüber laufen. Für was baue ich das da rein? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Benutze den unteren Hebel für den manuellen Override. Manueller Override, unterer Hebel, alles klar. Was ist Override? Was ist der untere Hebel? Unterer Hebel, unterer Hebel, wo? Ich kann ja keinen Hebel sehen. Ist hier ein Hebel? Brudi, ist da ein Hebel? Noch ein bisschen Klimmzüge, schadet nicht. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Hier, geschissen aufs Fitnessstudio. RS ziehen. Alles klar, du bist dran. Moment. Okay, Klammer gesichert. Okay. Wow. Alles okay? Bin noch da. Ha, bin noch da. Schrecken eingejagt, Kumpel. Ja, Brudi, bin hier, hallo? Ich stamme direkt vom Affen ab. Ich kann klettern, dass du sieh sagst. Es schaut gut aus, es schaut gut aus, gefällt mir. Es spielt sich so flüssig. Das mag ich, das mag ich. Ja, ein bisschen graben, ein bisschen kraxeln. Jetzt wennst du ein Lichtschwert in die Hand drückst und ich darf Sturmtruppler vermöbeln. Ja, hier dann, hier, best game ever. Ein Volltreffer, ein echter Schrottsammler-Jackpot. Wie lange liegt die Klapperkiste schon hier? 4 Jahre? 5. Der Pilot fand hier wohl ein ruhmreiches Ende. Diese Jedi. Echt eine Tragödie. Ich hab dir immer gesagt, das waren nicht alles Verräter. Ja, mag sein. Heute ist wohl unser Glückstag. Das Imperium kriegt jede Menge gutes Material. Ja, wir schlachten Schiffe aus dem Krieg aus, nur damit sie daraus neue machen können. Findest du das okay? Was sagst du? Wir riskieren alle den Hals für die Bosse. Und die Bezahlung war zur Zeit der Republik auch besser. Hey, pass besser auf, was du sagst. Hey, hör mir zu. Wir finden Lohn für das Ding. Könnte dein Ticket hier raus aus diesem Drecksloch sein. Du glaubst, ich will weg hier? Komm schon, Kerl, du bist doch noch jung. Du willst nicht so enden wie ich. Irgendwann, musst du dein Leben selbst in die Hand nehmen, dein Schicksal finden. Schicksalsstory. Jeder Star-Wars-Film jemals. Wenn du das sagst, hey, wir sollten wieder runter. Hey, du hörst mir überhaupt nicht zu. Was war das? Vorsicht, Cal! Nicht gut. Hä? Was, muss ich da irgendwas tun? Ich kann nix tun. Kann ich da irgendwas tun? Ja, ich kann was tun. Ich kann nach links und rechts rutschen. Okay. Dann rutschen wir mal da ein bissel rum. Rutschen wir da so. Ja, das wird schon. Ja, weg da, weg da, weg da! Prauf, alles okay? Cal, ich komm nicht raus! Was soll denn eigentlich diese dumme Angewohnheit, dass die Star-Wars-Charaktere immer dreistellige Namen haben, mit drei Buchstaben? Rey, Cal, Ren, et cetera, et cetera. Grad, dass keiner et cetera in abgekürzter Form heißt. Prauf, durchhalten! Ist okay, ist okay. Nein, lass nicht los! Ich kann nicht mehr! Na, bitte nicht sterben. Du bist der Coole. Nein! Ach so, ich hätt was tun sollen. Aber ich hab ihn noch erwischt. Mit einer Hand schon, ja. Alles okay, Prauf? Mir geht's gut. Ich sitz nur fest. Kein Pilot. Bring uns hier raus. Durchhalten. Vorsicht! Ja, wer baut seine Schrotpresse aber auf dem Viech? Wieso? Das Ding kann kaum fliegen. Moment! Und ja, wie der Chris schreibt, Han, Obi, Luke, Leia. Geht's dir gut? Wobei Luke schreibt man aber eher mit vier. Prauf strengt sich an, okay. Wir sollten. Wir müssen weg, komm schon. Was war das denn? Oder Sepp mit einem B. Was war das eben? Warst du das etwa? Das war die Macht, oder was? Vergiss, was du gesehen hast, ja? Bitte, vertrau mir. Ich hab sie gesehen, ich weiß von den Geschichten. Ich hab's gehört. Für Leute wie dich gibt's ein Kopfgeld. Ich weiß. Ja, alles klar. Wir müssen vorsichtig sein. Ja. Ja. Ich bin die ganze Zeit so konzentriert in diesen Dialogen, weil ich gespannt drauf bin, wie gut die deutsche Synchro ist. Und sie ist akzeptabel. Sie ist nicht bahnbrechend super, aber sie ist auch nicht bahnbrechend Scheißdreck. Sie ist okay, kann man sich geben. Kann man sich geben, ist in Ordnung. Alles okay bei dir? Oder was meint ihr? Ja. Und du? Ja. Ja. Cal. Wir arbeiten jetzt schon länger zusammen. Ich habe aber nie gesehen, dass du sowas gemacht hast. Wir haben schon einiges zusammen durchgemacht. Also, ich weiß, was du für mich riskiert hast. Und ich kann dir das nicht zurückzahlen. Vergiss es einfach. Im Ernst. Oh, mach dir wegen mir keinen Kopf. Aber hier wirst du nicht sicher sein. Vielleicht solltest du, naja, verschwinden. Okay, ich brauche nur meine Tasche aus meiner Bude. Tepas schuldet mir was. Ist er nicht gerade auf Nar Shaddaa? Ja. Du wirst mich eine Weile nicht sehen, Prauf. Ja. Ja, okay. Okay, Cal. Ich kaufe einer instant diese Gespräche ab, völlig in Ordnung. Deutsche Synchro ist okay, ist okay. Kriegt von mir 7 von 10, 8 von 10 vielleicht sogar. Ist okay. Wo ist er jetzt hin? Hat sich das Pimmelface jetzt in Luft aufgelöst, oder was? Ja, sowas find ich geil. Das ist ja in Red Dead ziemlich geil gemacht, wenn von den Cutscenes ins Ingame übergangen wird und das nahtlos. Das ist gut gemacht, gut gemacht, gefällt mir gut. Das, glaub ich, dran da jetzt, oder? Das ist wieder jetzt irgend so ein, So typischer, er ist doch grad weggeknickt und wieder aufgewacht, auf einmal ist er weg, das stimmt doch nicht. Der lügt doch schon wieder. Was ist jetzt da? Ja, Kinder, ich darf es ein wenig finsterer machen, aber dann. Prauf, warte! Prauf! Prauf, warte! Was tut er denn jetzt wieder? Da passiert jetzt gleich wieder irgendein Scheiß. Wo willst du hin? Ja, das träumt er doch. Das träumt er doch, der Gute. Das träumt er doch, der Gute. Wieso hab ich eigentlich eine Lebensleisten? Die seht ihr nicht, die ist hinter mir. Ist vielleicht ein bissel dumm. Ja, Entschuldigung, ich kann mich nicht daran erinnern, ein Horrorspiel geordert zu haben. Entschuldigung. Alt F4 Refund. Fuck you. R2! Ein goldener R2! Alarm! Alarm! Angelo! Damit wir einen Grund haben. Was, wen, was? Ich weiß nicht, wen ich grüßen soll. Ich grüß halt nicht mehr, aber merci dir. Ruhe jetzt! Hermine! Verzeihung, warum spielt hier Ron die Haupt... Ist aber ein dünner Ron. Und ein hübscher Ron im Vergleich zum Ron. Mein Schüler, du musst mir jetzt gut zuhören. Meister. Vertraue nur der Macht. Sag ich doch, dass er's geträumt hat. Wir halten an, Prauf. Ja, irgendwas geht hier vor. Alles auf! Identifizierung bereit. Was war denn das jetzt für Thanos für Arme? War das mein Jedi-Meister, was? In einer Reihe aufstellen. Ist wahrscheinlich nur wieder eine Schmuggelkontrolle oder so. Ja, aber vielleicht schmuggle ich eine Analkugel in meinem Anus. Der schaut aber finster aus. Nicht gut. Oh, die hat Depth. Alex, ist Depth. Ah, was hat, ne, ah. Die schauen nicht nett aus, das ist nicht gut. Nicht gut. Haben wir mit die guten Schrottpresser oder haben wir mit die bösen Schrottpresser? Auf alle Fälle kommt jetzt gerade das Imperium oder wer hat die? Sind das schon alle? Wann spielt das überhaupt? Zweite Schwester? Wir suchen einen gefährlichen Flüchtling. Der bin ich. Keinen normalen Anarchisten. Der bin ich nicht. Sondern ein Mitglied des verräterischen Ordens der Jedi. Wird der Verräter nicht überstellt, folgt eine Anklage wegen Aufwiegelei. Stell dich selbst, sonst werden alle hier gemeinsam hingerichtet. Das ist nicht gut. Ich denke, jemand sollte mal vortreten. Irgendjemand mal. Ich arbeite hier schon eine geraume Zeit. Schon lange vor dem Krieg. Wir richten Schiffe wieder her. Die besten der Galaxis. Dann kam das Imperium. Und Ingenieure wurden zu Schrottsammlern. Die Arbeiter wurden übervorteilt. Prauf. Wir alle kennen die Wahrheit. Wir sind nur zu ängstlich, es zu sagen. Für das Imperium sind wir doch alle entbehrlich. Ja, seid ihr. Nein! Du Mistmatz! Ich hab ein Laserschwert! Ein Lichtschwert. Das ist ja ein Doppel-Laserschwert! Okay, die haben brutal, ich nicht. Ich hab den Jedi. Ja! Mit der Fußmaschin, tu dich net obi. Passagier. Hey, du musst das nicht melden. Ich sehe dich. Abgesehen davon, dass ich die Sturmtruppler jetzt einfach mit dem Laserschwert beseitigt hab, hätt ich jetzt einfach aa 4 Stunden stehen bleiben können, weil die hätten von 1,5 Meter sowieso net getroffen. Also mal, um das mal ganz kurz zusammenzufassen. Wir haben offensichtlich die guten Schrottpresser und ich bin Jedi und ich wusste das. Ich hab das bloß meinem besten Freund nicht erzählt. So wie ich das jetzt verstanden hab, hab ich das. I'm a Sith Lord, oh wait. Was ich gelesen hab, es spielt, wer hat das geschrieben? Der Darth Talion, glaub ich. Es spielt 5 Jahre nach Episode 3. Bis jetzt hat's noch keinerlei Hinweis darauf gegeben, wann das spielt. Wenn die Theorie stimmt. Druide! Druide! Hast du das über den Funk gehört? Ein Jedi? Sei wachsam. Er kommt nicht vorbei. LB halten, um Blasterbolzen zu blocken. Feuer! Trefft ihn endlich! Komm schon, auf ihn! Oh! Bin ich jetzt allein? Schießt ihn runter! LB umwandeln. Oh, und. Gegner nähert sich. Leise jetzt, ich muss mich konzentrieren. Du bringst mich nicht um. Ja, okay, Timing ist alles. Wer immer das war, vergelt's Gott, oder? Ich muss mich jetzt konzentrieren, Kinder. Ich muss mich jetzt konzentrieren. Ich bin schon halb hie. Falls jemand interessiert. Ja, wer hätte das gedacht? Spielt sich das cremig, Alter. Wo bleibt denn das galaktische Imperium? Din, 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 din. Was hab ich jetzt eigentlich da? Ich hab irgendeinen Schalter betätigt. Und jetzt? Ah ja. Nur ein Ausweg. Bissel kraxeln, wir haben ja offensichtlich auf einem Zug. Bewegung bleiben. In Bewegung bleiben. Erst mal luren. RS Zielerfassung, Ziele wechseln. So bereite ich mich vor. Okay, okay. So bereitest du dich auf den Okay, es ist wie bei fucking Dark Souls. Sturmtruppler. Aufpassen! Ich will hier nicht sterben! Ich weiß nicht, wie ich's gemacht hab, aber irgendwie sind sie gestorben. Oh, ist das geil gemacht, Alter. LB halten, um die meisten Angriffe zu blocken. Dampf Express, wenn der nicht einmal natürlich wieder auftaucht, bin ich enttäuscht. Ich weiß nicht, ob der wieder auftaucht. Theoretisch müsste der auftauchen können, wenn das 5 Jahre nach Episode 3 spielt. So, LB halten, um die meisten Angriffe zu blocken. Ja, ich sehe ja keine Angriffe. Und jetzt? Ich kann durchkommen. Ich muss jetzt da mal ein bissel umeinander probieren. Ja, wenn's den richtigen. Okay, okay. RB Gegner mit Verlangsamen bremsen. Oh. Nice. Machtkämpfe leeren die Machtanzeige. Setze die Macht gegen Objekte mit blauem Umriss ein. Ah, okay. Okay. Cool gemacht. Hab dich. Der gesamte Okay, okay, okay. Wenn der Flüchtige hier entlang kommt, bin ich bereit. Kann man die. Gefällt mir gut. Gefällt mir gut. Spielt sich geil. Spielt sich richtig flüssig geil. Man muss natürlich. Oh, leck, Alter, wie denn? Florian! Nein, ich hab's mir noch nicht fertig angeschaut. Ich kann nicht mehr kämpfen. Danke dir. Beeilung! Ich bin gleich hie. Ich bin owwigefallen, und jetzt? Du, was? Ich glaube, er gibt auf. Ja, es waren mir vier Gegner drin, was is denn das für Scheiß? Was war denn das jetzt? Respawn, ernsthaft? Dann spawnt er. Zero deaths. Zero. Zero deaths. Und dann spawnt er mir in vier Gegner drin. Toll! Tolle Geschichte! Tolle Geschichte, Star Wars! Das is dei Ernst, das muss ich wirklich machen. Ich mein, das gehört so. Okay, das wird lustig. E bissel kraxeln, das kriegen mer schon. Alla, mir sin Pro-Gamer. Ich kann die alle verlangsamen und einfach umhauen. Ein Eindringling! Natürlich. Haltet ihn auf! Easy! Easy, bitch! Easy! Ah, hier machen mir en Speedrun draus! Sprinten, Alter! Schneller! Vorn, halt den Zug auf. Was? Geh nach vorn, halt den Zug auf. Wer hat das gesagt? Wer hat das gesagt? Oh nein! Hochdeckung! Wir müssen ihn treiben nach vorn. Jetzt! Wer immer das is, Herr Macht, vergelt's Gott, so schlecht is. Lobst das fei Fui. Ja, wenn ich eh gute Spiele mach, kann man ich eh auch loben. Und bis jetzt is ziemlich geil. Schneller! Stop it! Er ist hier! Ich bin bereit, Verräter! Dankeschön. Weiter geht's. Ja, is ja gut, jetzt chill einmal. Wir haben gerade mal 5 Minuten im Spiel drin, dann musst du schon mit dem Raumschiff daherkommen. Ah, ruhig! Senfgeier! Runter! Nein, nein, nein! Nicht runterfallen! Wow! Das ist übel! Das is also sein Kommentar, das ist übel. Ich bin völlig überfordert, es geht die ganze Zeit zu mit Sau. Okay, ein bissel kraxeln, bissel kraxeln, bissel kraxeln rechts. Und jetzt? Nicht jetzt, du machst nicht immer so komische Sachen, wo ich manchmal sterben, ich mag nicht sterben. Zero deaths! Zero! Geh weg! Ha! Wer is jetzt das? Wir wollen helfen! Wer seid ihr? Beta! Immer weiter! Wir holen dich, sobald es geht! Hey, einmal ein Name mit vier Buchstaben. Cere! Cere! Dere Cere! Da muss ich weiter kraxeln! Wieso bin ich jetzt da nicht einfach super cool mit dem Jedi-Sprung? Ah! Das war knapp. Super cool mit dem Jedi-Sprung umgesprungen ins Raumschiff unterm Fliegen mit 2500 km/h? Versteh ich nicht, versteh ich nicht, versteh die Frage nicht. Es ist schon, Mann, der fährt schon schnell. Ich mein, der fährt schon schnell. Muss ich hier auffi oder rechts um? Weiß ich nicht. Ich glaub auffi. Auffi ein wenig. Noch mehr auffi ein wenig. Noch mehr auffi ein wenig. Spielt sich wie Tomb Raider. Sag das, was ist, spielt sich wie Tomb Raider. Aus ist, aus ist. Das ist wahrscheinlich nicht gut. Okay. Wow! Das gefällt mir gut. Das gefällt mir gut. Wer schießt da? Aua! Aua! Da hinten schießt aa jemand. Wo denn? Ah, da schieß ich zurück. Da schieß ich zurück, da kenn ich nix. Weiter geht's! Sturmtruppler Schmitzkeln! Hashtag Schmitzkeln! Okay. Was is jetzt da? Kann ich da springen? Nein, kann ich net. Ich glaub, dass es weitergeht. Weiter geht's! Mit emol, da sin wir gleich umeinander, hallo? Wir haben den Super Brutal Jedi Master. Brr, brr. War das die Millennium Falke? What? Das ist nicht gut. Na, war net. Oh Gott, ich muss schon wieder rutschen. Jawohl, jawohl, jawohl! Jawohl, jawohl, jawohl! Ins Loch rutschen. Haha, ins Loch rutschen. Ich weiß net, ich weiß. Okay, okay, das. Ja! Festhalten! Nein! Net, hab ich voll! Hab ich. Nicht gut! Nicht gut! Nicht gut! Oh nein, du wirst mir net verzählen, dass jetzt. Ende des Weges. Ah, nicht gut. Oh Gott, der Noobfilter. Achtung, der Noobfilter. Ich kenne diese Haltung. Ja, das ist meine Haltung. Vielleicht solltest du doch etwas Ausbildung. Wer war dein Meister, Padawan? Hab ich ihn vielleicht umgebracht? Welcher Jedi gab für dich sein Leben, sodass du am Leben bleibst? Dei fette Mamm, du Depp Sith! Du kannst nicht ewig davonlaufen. Das erste Mal. Besser, als ich dachte. Du bist zu langsam für mich. Das ist zu einfach. Kann man das jetzt blocken oder net? Das ist der Preis für deine Arroganz. Ich bin mir net sicher, ob man ihre Schläg blocken kann oder net. Schnell an Bord! Die hat e lustige Klobürschtenfrisur. Zefix, mit der hätt ich mir jetzt noch länger gespielt gern. Lol. Lol. Hör auf zum... Alter, was geht mit dir? Geh weg! Alter, was geht mit dir? Ah, du kannst alles blocken, außer wenn ein Gegner rot leuchtet. Das erklärt, warum. Ah, ja, ja, hab schon verstanden. Alter, was tut's denn jetzt? Hat sich so der Windschutzscheibe runnergezogen. Scheiße. Wer hätte das gedacht bei wahrscheinlich 400 km/h? Okay, schalt das Ding aus und setz dich hin. Danke für die Hilfe. Wer seid ihr überhaupt? Okay, zuhören, zuhören. Ich bin begeistert. Bis jetzt. Ja, die Mantis ist mein Schiff, aber zuhören solltest du dieser Lady hier. Also, wer bist du? Cal Kestis. Wer war das gerade? Cal Kestis. Eine imperiale Inquisitorin. Sie ist eine Machtnutzerin, die Jedi jagt. Und da sie jetzt weiß, wer du bist, wird sie weitermachen, bis sie dich vernichtet hat. Woher wissen Sie so viel? Und warum die Hilfe? Wir tracken die imperiale Kommunikation. Wir wussten, dass die Inquisitoren nach Bracca wollten. Also kamen wir auch. Ach ja? Fischer Kellers. Wie viel Kopfgeld gibt's denn zurzeit für einen Jedi? Das nennst du Dankbarkeit? Ich verstehe schon. Die Stimm von ihm kennt ma, von dem kleinen Viech. Vom Piloten. Laubi, danke dir! Und nur deshalb lebst du noch. Die schaut irgendwie seltsam aus. Aber hier geht's um was viel Größeres als blankes Überleben. Nämlich? Um was geht's denn? Den Wiederaufbau des Ordens der Jedi. Zu zweit? Sonst noch jemand? Oh, sind wir nicht gut genug für dich? Der Rat der Jedi? Ist verloren. Oh. Dann bleibe nur noch ich. Captain, nehmen Sie Kurs auf Bogano. Aye, aye. Und bis dahin kannst du dich ausruhen. Du bist in Sicherheit. Im Moment. Du kannst zwar recht haben, du mit deinen lustigen chinesischen Zeichen auf Twitch. Das ist der Rick aus Rick and Morty. Du musst dein Leben in die Hand nehmen. Dein Schicksal finden. Ah, Schicksal wieder mal. Vorsicht, Cal! Du hast im Schlaf gesprochen. Das kannt ja wirklich sein. Bloß halt anders. Bloß halt ein bissel anders, wie er halt schmatzt. Das kann tatsächlich der Rick sein. Okay. Ich weiß nicht, also bis jetzt, ich hab jetzt das Kampfsystem hab ich noch nicht ganz verstanden. Ich bin Sekiro gewohnt, deswegen druck ich immer kurz vorm Einschlag auf Blocken, ob das da auch was bringt oder nicht, keine Ahnung. Oder ob ich dauerhaft auf Blocken draufbleiben kann, weil dann ist ja Ultra Easy Mode, das ist ein Witz dann. Aber das werden wir sehen, die hat mich trotzdem nämlich einfach zerschlagen. Also da ist ja jetzt jeder Schlag durchgegangen, keine Ahnung. Halt, wie geht's, Bavarian? Mir geht's blendend, schlechte Leut, weißt du eh. So, und jetzt haben wir da auf dem Schiff. Was tun wir da jetzt? Ich weiß es nicht. Was tun wir jetzt da jetzt auf dem Schiff? Greez? Nicht jetzt, ich muss arbeiten. Marty! Was soll jetzt da? Ein bissel schlendern. Ein bissel, ah ja, da kann man was tun. Achtung, da kann man was tun. Was ist ein bissel Banjo? Ist das ein Banjo? Oh, der ein bissel Banjo spielen. Warum nicht? Warum nicht? Schlagt oa Saiten an. Ja gut, in Star Wars ist alles erlaubt. Das Lied. Es ist von mir. Aus alten Tagen. Du berührst ein Objekt und wirst Zeuge seiner Vergangenheit. Hirschi, danke dir. Du fühlst seine Geschichte. Ein Objekt, das ein Echo der Macht abstrahlt. Na ja, das können nicht viele Jedi. Woher wissen Sie das? Ich war mal ein Jedi. Wir kommen einmal ein Jedi gewesen sein. Kenne ich euch? This is not how it works. Ich kannte deinen Meister, Jaro Tapal. Nie gehört, Jaro Tapal. Er war ein wahrer Hüter der Republik. Er war ein Held. Wisst ihr, während der Auslöschung ist mir was passiert. Ich habe überlebt, aber meine Verbindung zur Macht ist beschädigt. Wenn ich meditiere, mich einfach fallen lasse, ist die Kontrolle weg. Als wäre ich wieder in dem Moment, als... Du hast überlebt, Cal. Was hat er überlebt? Ein Anakin sein Angriff in Episode 3. Und du bist nicht allein. Sagt es halt ein bissel konkreter und redet nicht in Rätseln, ihr Spacken. Wir haben unser Ziel gleich erreicht. Was hat er? Was, hat er überlebt? Oh, sowas ist so geil gemacht. Ich liebe Weltraum-Shit. Ich liebe Sci-Fi-Shit. I fucking love it! Das ist Bogano. Ein Jedi, den ich kannte, entdeckte ihn vor der Auslöschung. Er ist auf keiner Karte verzeichnet. Das Imperium weiß nicht, dass dieser Ort existiert? Nein. Und? Wie ist der Plan? Wir verstecken uns hier? Wir brauchen uns nicht zu verstecken, Cal. Sieh dir das da drüben an. Wieso schaut denn die so komisch aus? Los mich! Ich glaube, in dem Gewölbe ist der Schlüssel zum Wiederaufbau des Jedi-Ordens. Aber nur, wenn die Macht in dir stark genug ist, kannst du bestehen. Und weil ihr kein Jedi mehr seid, Nur wenn die Macht groß genug in dir ist, du bestehen kannst. braucht ihr mich. Ich weiß, du traust mir nicht. Und ich bin nicht sicher, ob ich dir trauen kann. Aber wir haben denselben Feind und dasselbe Ziel. Ich erkläre dir meinen Plan, wenn du am Gewölbe bist. Aber bis dahin ist hier jemand, der dich treffen möchte. Möge die Macht mit dir sein. Möge der Saft in dir sein. Ja, bei ernsthaft gute Spiele tu ich mich so schwer, Witze drüber zu machen. Was schaut denn da aus dem Loch aus, der Gizmo? Gizmo! Dann suche ich wohl nach einem Jedi. Gizmo? Wenn schon einer hier ist. Gizmo, du halt da bleiben! Gizmo? Ich muss mal, was wir jetzt tun sollen. Da lauter Gizmos, schön! Gizmo! Kennt jemand noch Gremlins? Die besten Weihnachtsfilme ever. Aber was müssen wir denn da? Lauter Gizmos in die Löcher drin! Lauter, lauter, komm mit! Gizmo! Doch kein Dunst, wo wir hin müssen, Alter. Springen. Ein sicherer Ort zum Meditieren. Ich muss mich nur konzentrieren. Es ist wie das Bonfire in Dark Souls. Und bevor wir da jetzt weitergehen, Kinder, 5, 3 Minuten, 2 Minuten, 2 Minuten Pinkelpause. Was tun wir währenddessen? Moment. 2 Minuten Pinkelpause an dieser Stelle. Hat's auch schon lang nimmer gegeben. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Es sind konstant die ganze Zeit schon 1200, 1100, 1200 Leute da. Das freut mich wirklich sehr. Obwohl es wahrscheinlich jetzt sehr Gameplay-lastig wird. Wenn's euch gefällt, wisst ihr was? Lasst mal ein Like da. Schmeißt euch nicht alle mit dem Geld umeinander. Drückt mal auf den Daumen nach oben. Frei ich mich. Frei ich mich. Da schreibst du mal in den Chat eine: Wullewupp Kartoffelsupp. Warum nicht? Was, der kostet nix. Wer nicht zum Bisseln geht jetzt, der ist selber schuld. In einer Minute tun wir weiter. 60 Sekunden. Ansonsten, der erste Eindruck vom Kampfsystem hab ich jetzt noch nicht viel gecheckt, um ganz ehrlich zu sein. Ich glaub, die Tutorial-Sturmtruppler, das ist jetzt nicht das Gelbe vom Ei. Die werden mit Sicherheit noch schwieriger, auf gut Deutsch gesagt. Die umeinander, also die Steuerung ist super cremig, Grafik ist in Ordnung, deutsche Synchro ist in Ordnung. Bürger, die Schiene Grias aus Florida, Hashtag Bürgersquad International. Das, 50, Mr. Meatsman vergeht's, gibt dem Film so 50-50. Auf der einen Seite mag ich nicht wissen, dass irgendjemand in Florida ist. Auf der anderen Seite klang ich mir ans Hirn, dass du in scheiß Florida nix Besseres zum tun hast, wie meinen Scheiß schauen. Special Grüße an die Meatsmans und Tazi, Mazi, Schatzi, Platzi, Clan und so weiter. So, ja, also bis jetzt ist der erste Eindruck sehr gut. Sehr gut. 5, 3, 2 Minuten. Ja, wie lange haben wir noch? Weiß ich nicht. Also bisher, jetzt, ich bin gespannt, ich bin gespannt. Wo steht jetzt da? Speicherpunkt. Speicherpunkte findest du überall auf Cals Reih. Ich fang dabei ein bissel zum Lesen an. Ja, ich lese mir dabei ein wenig. Zocker Steven, Brocke Laserschwert, MFG aus dem Süden Österreichs zum zweiten Mal heute. Zocker Steve, vergelt's Gott für den Euro und Special Greets aus Niederbayern. So. Speicherpunkte findest du überall auf Cals Reise. Interagiere mit ihnen, um deine Fortschritte zu speichern. Leute, jetzt chill. Flo! Kartoffelsupp und so. Gib amol Review, bin nämlich am Überlegen, bin ober ka riesen Star-Wars-Fan. Das mag ich jetzt nicht ausschließen, dass bei mir das Star Wars Fanboy Gelaber aus mir spricht auch e bissel. Und e bissel als Dark Souls-Fan Gelaber bis jetzt, ich kann noch net viel sagen. E Review bis jetzt kann ich noch net viel sagen. Das war jetzt das Intro-Tutorial, was ziemlich cool inszeniert war. Cutscenes waren in Ordnung, Grafik ist in Ordnung. Es spielt sich flüssig wie Sau. Kampfsystem kann ich noch nix sagen, aber das werden wir jetzt dann wahrscheinlich ziemlich schnell herausfinden. So, Speicherpunkt. An Speicherpunkten kann sich Cal ausruhen und Fähigkeitenpunkte in den Erhalt neuer Fähigkeiten investieren. Ja, das ist wie in Dark Souls und Sekiro. Schauen wir mal, wie schaut das aus? Du hast genügend Fähigkeitenpunkte, um neue Fähigkeiten zu lernen. Öffne den Fähigkeitenbaum, um sie zu benutzen. A, Fähigkeitenbaum. Okay, wie schaut das Ding aus? Ah ja, typischer Skilltree. Gibt's da irgendwie? Setze deinen Fähigkeitenpunkt ein, um Überkopfhieb zu lernen. Gibt's da nix anderes? Ist es der einzige Talentbaum oder gibt's da verschiedene Richtungen wie, weiß ich jetzt auch net, wie in anderen Spielen halt auch mit Leben und Angriff und sowas gibt's da net? Nee, das ist richtig. Entfessel deinen mächtigen Angriff, der für schwächere Gegner tödlich ist. Aber offensichtlich Talent anzeigen. Ah, das ist gut. Das ist gut, wenn's da vorher das zeigt, das ist zum Beispiel in Dark Souls oder Sekiro nicht. Sekiro und Dark Souls ist gnadenlos und sagt dir gar nix. Das ist aber auch so e bissel das, was das Spiel ausmacht. Da's aber offensichtlich das Einzige ist, was wir lernen können, lernen wir das jetzt einfach mal. Ah ja. Jetzt pass auf. Zurück. Und dann geht's eh schon in verschiedene Machtabstimmung. Cals maximale Macht erhöht sich. Nein. Verstärktes Verlangsamen. Hältst du Verlangsamen, kann Cal sein Ziel länger verlangsamen. Nein. Sprintattacke. Cal sprintet nach vorne und attackiert sein Ziel. Springe während des Sprints, um einen Salto über das Ziel zu machen. So weit haben wir noch nicht. Ich darf gern irgendwie mehr Leben haben oder so. Greift Cal aus seinem Sprint heraus an, kann ein Lichtschwertangriff aus. Das brauchen wir, glaub ich, alles. Was ist das da? Cals maximales Leben erhöht sich. Das ist doch schon mal was. Sprunghieb. Cal kann nach einem Überkopfhieb einen weiteren mächtigen Angriff ausführen. Na. Cals Verteidigung verbessert sich, dadurch erleidet er durch Angriffe weniger Blockausdauer. Das ist wichtig. Das ist sehr, jetzt schon, das ist wichtig. Lion, servus Birger, mega geil Spiel, das glaub ich, kauf ich mir. Abwarten. Schaut sich das einmal ein bissel mehr, aber wir haben ja noch keinerlei von, nix von dem Spiel gespielt. Mister Meatsman, allgemein kann ich dir recht geben, aber da einer am Flughafen sitzt, passt schon. Ah, gut. By the way, hab immer noch nix mit die Tazi-Mazi-Zeig zu. Achso, stimmt. Ja, trotzdem bist du damals aufgefallen, das bleibt da jetzt. Fertig. Haben wir überhaupt noch irgendwelche Fähigkeitenpunkte zum Verteilen? Wir haben eh keine mehr. Skillpunkte 0, die müssen wir uns wahrscheinlich verdienen. Jetzt bin ich bloß noch gespannt, ob das gen... Ah, da steht eh, jetzt pass mal auf, da steht ja rundrum, da steht Macht, da oben steht Lichtschwert, da unten steht Überleben. Also ist wahrscheinlich, nach rechts ist so Aushalten, nach links sind so Macht-Skills und nach oben sind so Lichtschwert-Skills. Ja, ich bin mehr so der, gehen wir in die Defensive, der Damage ist gar nicht so wichtig. Das kriegen wir später, wenn wir besser spielen können und wenn das ein bissel in Fleisch und Blut umgegangen ist. Haben wir eh keine Skillpunkte nicht. Was haben wir so? Ausruhen. Was kann ausruhen? Leben und Macht werden wiederhergestellt, Gegner sind respawned. Ah ja. Wie in fucking Dark Souls. Das werd ich heit übrigens wahrscheinlich noch öfter hören, fürcht ich. Nein, nicht da rein. Das heißt, am Bonfire kann ich mich quasi wieder aufladen. Jetzt fehlt eigentlich nur noch, dass ich sowas wie Seelen sammelt. Meatsman! Fix. Merci dir. Oh, hey, BD1. Ich bin Cal. BD1, wer ist der BD1, Alter? Wer weiß das? Ja, mir geht's gut. Ich bin nur. Ich suche jemanden. Oh, ist der cute, Alter. Nein, nicht dich. Ich suche einen Jedi. Wer immer grad mit Geld schmeißt, vergelt's Gott, Brudi. Warte, du kennst den Jedi? Oh Gott, ist der cute. Warte, warte doch. Hast du das gehackt? Danke. Alter, das ist der Hacker, Robo! Robo! Hey, bester Buddy, Alter! Ja, gleich mal aufgekraxeln. Ich mein, man sieht's ja am Titelbild schon, dass der kleine Roboter dabei ist. Dort ist der, den ich finden soll. Timo! Du sollst dir eins das Spiel holen, zweitens Gremlin. Eins das Spiel holen, zweiter Gremlin, ciao. Kann ich gleich noch was dazu sagen. Erreiche das Gewölbe. Vergelt's Gott dir. Dein aktuelles Ziel wird immer auf der Holokarte von BD1 angezeigt. Okay. Ah, okay. Kann man da irgendwie außerzoomen? Ah, sehr. Ah, cool gemachte Karten. Haben wir schon fertig cool gemachte Karten? Anders als in Dark Souls, da gibt's keine Karten. Der Dark Souls ist aber auch der Arschfix-Simulator. Das ist okay, das muss da bei Star Wars nicht sein. Bewegen, zoomen, drehen, LT, zoomen, ja, haben wir, und bewegen haben wir auch. Is es jetzt, wo muss ich hin? Oh, das is aber weit. Das is aber schon weit. Das is aber schon weit. Auf der Holokarte werden auch unerforschte Wege und wichtige Landmarken angezeigt. Ah, okay. Speicherpunkt. Unerforschter Weg, das sind die gelben Dinger da. Und also, schließe die Holokarte, wenn du bereit bist, um fortzufahren. Ich bin sowas von bereit, Alter! Kleiner Robomann, bleib da! Bist du jetzt mein Best Buddy forever? Magst schmusen, mir war's wurscht, du bist so ultra cute, ich kann durchdrehen, schau dir an. Schau dir, ja, die Mus, ja. Ja, das is halt einfach, keine Ahnung, es is halt einfach, ja, wenn du Star Wars Fanboy bist. So, Kampfsystem. Wie kommen wir jetzt da um? Achso, da kann man springen, okay. Und dann? Irgendeine Idee? Ich muss irgendwie über den Spalt kommen. Ja, in der Regel musst du eigentlich irgendwie in den Spalt kommen. Kann man da reingehen? Nein. Das is einfach immer geil gemacht. Seilrutsche. Ja, wie benutze ich die? Hallo? Was is da? Muss ich da einfach hinspringen oder muss ich da? Ah! Hat keiner gesehen! Wir benutzen die Seilrutsche! Wie hast du das gewusst? Dank Gizmos! Halt, hast du nicht? Das is aber nicht sehr beruhigend. Was is da? Ah, nur ein Speicherpunkt. Die haben aber super toll gekennzeichnet. Die hätt ich jetzt fast nicht gesehen. Ausruhen. Ausruhen is wichtig. Haben wir wieder Full Life. Ihr seht leider Gottes meine Lebensanzeige nicht. Das werde ich bis nächstes Mal korrigieren. Da schiebe ich mich weiter auf oder auf der anderen Seite nochmal. Ja, wurscht. Weiter geht's. Hashtag Zero Deaths! So, was is jetzt zum Beispiel mit so einer Tür? Die is rot, kann ich wahrscheinlich. Die Tür is von. Ah, okay. Das is wahrscheinlich genauso wie in Dark Souls. Es gibt Abkürzungen zum Freischalten und so weiter. Ja, ich bin jetzt schon Feuer und Flamme, Alter. Ich bin Feuer und Flamme, scheiß drauf, ob das von EA is. Meinetwegen is das kleine Kind von EA, Activision und Ubisoft. Wenn's gut is, is gut. Schau dir an! Dem Schrottplatz. Bitte? Alter. Chill mal deine Kniescheiben. Ah! Du, lass die, du komischer Gichtwurm mit dem Augen! Lass du meinen Roboter in Ruhe. Ich komm und schlitz dir auf von Arsch bis Hirn! Bist du fort da? Bist du Paramediker? Wo is mein Roboter? Wo is mein Robo-Buddy? Finden wir da Sachen drin? Wird man belohnt fürs Erforschen? Werden wir gleich sehen, haben wir schon was gefunden? Nein. Wer hier gelebt hat, hatte hier sein Lager. Lebensmittel und Vorräte. Der Forscher, Vorratsschrank. Jemand hat hier für einige Zeit gelebt und in diesem Vorratsschrank Lebensmittel aufbewahrt. Ja, was soll ich mit denen? Durch die seltene Gabe der Psychometrie erhält Cal dank der Macht Informationen, wenn er bestimmte Objekte berührt. Ja, aber es ist mir scheißegal, wer da seine Vorräte gelagert hat. Ich mein, bin kein Depp, nicht? Das sag ich ja. Wo ist denn der Robo-Buddy? Ha, hab schon verstanden. Robo-Buddy! Das war ziemlich mutig. Alles okay? Hat der es? Warte, ich helfe dir dabei. Darf ich mal? Oh, schon gut. Er ist so cute, ich schmelze dahin. Er ist wirklich, er ist jetzt schon der beste Mann am Platz. Das sollte uns für den Moment reichen. Okay, versuch's. Nice Fussi! Bzz, bzz, bzz. Es gibt Wölfe? Das ist immer lustig, immer. Ja, da wollte ich auch hin. Okay, also erstmal müssen wir irgendwie von hier wegkommen. Okay. BD, das ist viel zu klein für mich. Keine Sorge, ich find schon selber raus. Wie lange halten das eigentlich? Okay, so gute drei. Es wird schon gehen. Okay, weiter geht's. LB halten, um die Umgebung mit deinem Lichtschwert zu erhellen. Ah, geil gemacht, Alter. Geil gemacht, Brudi, mag ich, gefällt mir. Das ist das erste Mal, dass ein Lichtschwert für was anderes hergenommen wird, außer um Körperteile abzutrennen. Was haben wir da? Was ist da? Diese Ranken führen doch irgendwo hin. Ja, diese Ranken. Stabil. Diese Ranken führen doch irgendwo hin. Was ist da? Das blinkt da so auffällig, dass ich mit Sicherheit irgendwas tun kann damit. Okay. Na, kann ich net, na, kann ich net. Gfallt mir gut. Kannst du mir erzählen, was du möchtest, aber da redt aa vielleicht a bissl der Star Wars Fanboy in mir, aber bis jetzt bin ich Feuer und Flamme, Kinder. Feuer und Flamme bin ich. Was haben wir da? Hier, links geht's weiter, links und rechts geht's weiter. Was gibt's? Dann nehmen wir den längeren Weg, gehen wir nach rechts, schauen wir, was es gibt. Ja, du musst immer den längeren Weg gehen. Meistens findest du eine Abkürzung oder irgend... Kann man das abhauen? Oh, ist geil. Das ist geil. Ja, ein bissl Umgebungsinteraktion, das ist nice, nice to know. Ja, nach links war genauso weit, weil genau dasselbe passiert. Oh, hoppala. Oh, er ist so cute. Mir geht's gut. Er ist so cute. Er kann sogar ein bissl fliegen. Schau dir den Typen, Alter. Ein Heilungsstim. Du bist voller Überraschungen. Er ist der beste Mann am Platz, das weiß ich jetzt schon. Das weiß ich jetzt nach einer Minute schon. Oder nach 5. Das ist besser. Ja, es ist besser. Danke, Kleiner. Lass mich raten, das ist sowas wie Estus Flask. Na schön. Und auf ein Neues. Oh. Was? Okay. Hier, komm an Bord. I fucking love it. BD-1 kann Cal mit den neuen Band Stims heilen. Das weißt du nicht? Vergessliche Droiden gibt's also auch. Was soll ich da sagen? Da sitzt jetzt so halb auf meiner Schulter, best game ever. Du hast jetzt jederzeit Zugriff auf BDs Holokarte. Wo? Wo? Fähigkeitenbaum, was haben wir da? Ah ja, da unten ist das Menü. Stimbehälter, BD-1 kann Cal. Lass mich raten, das lässt sich auffüllen wie Estus Flask. Ich hab da nämlich links unten steht zwei. Und ich hab jetzt quasi zwei Estus und die füllen sich auch wieder auf. Dann bin ich, Stimbehälter, was haben wir da? Ihr öffnet die Holokarte. Ja, ich sehe hier aber keine Holokarte. Ah. Okay. Ah ja, gut, gut. Da sieht man wunderschön, wo's überall hingeht, wo man noch nicht war. Cool gemacht, kann man sagen, was du möchtest. Fürs Erste ist das alles ganz okay. Abkürzung freigeschaltet, genau wie ich's mir gedacht hab. Dann kann man da mal so umspringen. Eine Truhe. Ist es okay, wenn wir uns daran bedienen? Was haben wir gefunden? Neuen Sender erhalten. Eno Cordova. Du kannst Lichtschwertteile auf Werkbänken in allen Teilen der Galaxis und auf der Mantis austauschen. Bringt das auch irgendwas? Wird's dann länger? Oder stärker oder irgend sowas? Auf alle Fälle haben wir jetzt da, so funktioniert das Abkürzungssystem. Ja, generell, like Dark Souls, I fucking love it. Dorthin müssen wir. Ich fühle es. Piep, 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 piep. Hashtag piep, piep, Motherfucker. Ich rutsch quasi auf dem Roboter da um. Gefällt mir gut. Bogano, die große Kluft. Wahrscheinlich ist halt diese Open World in so Filmabschnitte. In so, in Du hast alles kartografiert. Er ist der beste Mann am Platz. Natürlich kartografiert der, hallo? Einige Wege sind Cal versperrt, bis er bla bla bla. Runter, hoch, wechsle die Ansicht, um andere Bereiche der Karte zu markieren. Wie markieren? Hä? Neues Ziel. Ich schaff's nicht darüber. Es muss noch einen Weg geben. Das versteh ich jetzt aber nicht ganz. Ach, das ist quasi wie ein Stockwerk, sehe ich das richtig? Ah, verstehe, verstehe, verstehe. Verstehe. Hauptziel, Spielerposition, unerkundet, verfügbar, grün geblockt, rot, Speicherpunkt, ist so ein Kreisel, aktuelle Ebene, inaktive Ebene, blau, weiß, bla bla. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, es wird mir noch nicht angezeigt. Ich blicke noch nicht ganz durch. Da sind wir, quasi wo der Punkt ist, und was für Speicherpunkte haben wir schon aktiviert, sieht man das? Nicht wirklich, oder? Weiß ich nicht. Auf alle Fälle gradaus, wenn ich jetzt gehe, da ist rot, da komm ich nicht weiter, aber das werden wir jetzt. Muss ich da einhalten? Das schaut. Hat keiner gesehen. Hashtag Zero Deaths! Jetzt pass emol Obacht. Lass mich mal die Karten begutachten. Da springen mer jetzt obi und dann geht's da unten weiter, da waren mer noch net. So, oh, da hammer an gefunden. Da schau hin. Ah, hat's en schon zerpimmelt. Ah, stopp, alles genau anschauen. Gibt's da wo? Ja, siehst das? Alles genau, mindestens einmal zumindest rundum schauen. Einmal rundum schauen. Also, was war drin? Neues Poncho-Material. Was für Poncho? Bin ich ein mexikanischer Jedi Master? Aber du kannst deinen Poncho im Pausemenü wechseln. Ich will 'nen Poncho! Anpassung, Poncho! Ja, wer will denn so aussehen? Weiß ich net, wenn ich mir e Plastiktüt an, kann das was? Bringt das irgendwas? Weil wenn ich mir e Plastiktüt anziehen möcht, dann sag ich's. Was soll denn die Scheiße? Nein! Oh, kann man looten? Was? Gute Arbeit. E Bograte. Was hab ich da jetzt da? Die gleichermaßen verbreitet wie lästige, ach, wahrscheinlich Infos über das Viech gesammelt. Okay, is ja wurscht. Ah, Speicherplatz. Hey, jetzt wird's interessant, jetzt pass auf. Ja, den Speicherplatz hammer noch net. Also diese blauen Kreise da auf der Karten, die sind wichtig, das sind quasi unsere Bonfire, wo mer wieder respawnen, wenn mer sterben wahrscheinlich. Das wird aber net angezeigt, was ich schon hab und was ich noch net hab. Das ist schade. Das ist ein bissel schade, aber es wird zum Beispiel angezeigt, wie viel Truhen, dass ich auf dieser Ebene finden kann, oder wie? Okay, nice, nice, nice. Das spornt an, wieder in das Gebiet zurückzukommen. Meditieren. Wir meditieren jetzt mal. Wenn des Weihnachten net so a Roboter unter meinem Weihnachten net so a Roboter unter meinem Christbaum liegt, dann gibt's koa Weihnachten. Hashtag beep beep Motherfucker. Hashtag beep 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 Motherfucker. Ich mag jetzt net wieder Leit anstiften, um irgendwelche Sachen zum Kaufen, ja. Aber ganz ehrlich, das Erste, was ich tue, wenn der Stream halt gekommen ist, auf Amazon schauen, ob's e Figur von dem scheiß Roboter gibt. Ruhe dich aus, um Leben und Macht zu regenerieren. Du musst dich nicht ausruhen, um deine Fortschritte zu speichern. Okay. Ruhst du dich aus, respawnen deine Gegner. Ja, okay, das ist klar. Das da unten ist offensichtlich mei XP, also wie viel Erfahrung, dass ich hab, und wenn der Balken voll ist, können mer en neuen Punkt verteilen. Okay. Soweit, so logisch, soweit, so okay. Hey, Robo-Buddy! Wir brauchen einen Namen für den Robo-Buddy. Wir nehmen einen Robo-Buddy. Vorschläge in den Chat. Los geht's. Oh, Mister Robomann? Was ist? Da sitzt er da und das umeinander so. Wiu, wiu, wiu. Das ist ein guter, das ist ein guter. Kannst du mir erzählen, was du möchtest? Das heißt jetzt auch quasi, dass da hinten net weitergeht. Sag ich, das werden wir jetzt kurz einmal überprüfen müssen. Kurz zurück aus. Da tat's ein bissel so ausschauen, als tat's weitergehen. Aber, ja, wieder was entdeckt, schön. Ein Echo. Was kann das? Was kann ein Echo? Damit wollte jemand unbedingt zum Gewölbe. Okay, das versteh ich jetzt net ganz, aber was hab ich jetzt da gekriegt? Fünftens, Reise zum Gewölbe. Werkzeug eines Reisenden, der das geheimnisvolle Gewölbe erreichen wollte. Ah, ich bin Jedi! Oh, da ist der Biest am Rad unten. Den machen wir gleich so. Na, das ist gut. Gleich weg mit dir. Ah, jetzt ist der Riesenfrosch! Geh weg! Wir kommen, fuck, Alter, wir kommen jetzt so wieder. Muss ich. Oh. Ah, geht's da nicht woanders hin? Ich will nicht. Kann ich mein Lichtschwert werfen? Ich mag das jetzt. Oh Gott, ganz schön. Lauf weg! Wieso fällst du? Stirb, bevor ich stirb! Wirf mal her! Okay, chill. Chill, Mister Kröterich, du warst gar nicht so brutal. Chill. Ah, Okto. Taktischer Leitfaden. Okto. Trenne die Zunge mit einer Kombination aus Macht- und Lichtschwertangriffen ab. Gar nicht mal so blöd, wenn er sein Bläschel ausstreckt, einmal kurz, das hab ich total schon wieder vergessen, dass wir eine Macht auch noch benutzen können. Ich tät der Robobuddy Gustav. Gustav? Der Gustl! Nein, der Gustl gibt's schon. Extrem gefährlich und resistent gegen Lichtschwerter. Ja, das hab ich gesehen. Wie resistent er, merci dir übrigens. Wie resistent dass der gegen Lichtschwerter ist. Ein Scheißdreck ist er! Birger 1, Frosch 0! Zero Deaths! Tu dein Gichtaxt weg! Spacken! Wir müssen hier mehr erforschen. Ich will erforschen jetzt. Da schreckt mir weng, du komischer Gichtzipfel mit Augen vorn drin. Oh, was tust, was? Was ist das? Ne Wand. Ja, und was ist jetzt? Was kann ich da jetzt tun? Kann ich da was tun? Hoppala! Offenbar nicht! Hab ich gedacht, vielleicht kann ich die Wänd aufreißen, was weiß ich denn? Kinder, was weiß ich denn? Was da, kommt man da auf? Nein. Also er kann keinen Walljump auf alle Fälle. Das ist einmal alles, was ich weiß. Gibt keinen Walljump. Ja gut, dann geht's halt da weiter. Sprint! Sprint! Und kraxeln. Was haben wir da? BD1 ist der Peter. Peter, eh klar. Ja, ja, natürlich, eh klar. BD1, ja, haut mir auch nicht vom Hocker, da müssen wir kreativer werden, Kinder. Wie Gustav und Peter. Da fällt uns mehr ein. Was haben wir jetzt da? Ist jetzt eigentlich, das werden wir jetzt gleich mal überprüfen. Ist der Fettsack da unten auch wieder da? Ist der dicke Froschmann jetzt da auch wieder da? Weiß ich nicht. Wir müssen uns zuerst ausruhen. Speicherpunkt erreicht. Ausruhen. Gegner sind respawned. So, ist jetzt der dicke Froschmann auch wieder da? Das tät mich interessieren. Und schon kann er nix mehr, der Froschmann. Froschmann, du liegst mir im Weg. Was soll ich denn machen? Kannst du mal weggehen? Warte mal, was soll das jetzt? Hab ich mir gedacht, ich geier einmal schnell einen Skillpunkt. Hab ich mir gedacht, den geier ich mir mal schnell. Ja, müssen wir immer noch zu diesem komischen Zielpunkt kommen. Ich hab keine Ahnung, wo wir sind, und ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Jetzt werden wir erstmal in Skillpunkt investieren. Skillpunkte investieren, mehr Skills ist mehr Skill. That very much logic, that, Birger. Hier, gleich mal mehr Leben. Gleich mal mehr Leben. Mehr Leben, mehr gut. So, Mund abputzen, weiter geht's. Wo sind wir? Mister Robo! Sag mir, wo wir hin müssen. Okay, da ist diese komische Brücke, die ist rot, da kann ich nirgends hin. Da ist offensichtlich irgendein Lift. Der ist grün, da könnt ich hin. Mag ich jetzt aber nicht. Mag ich jetzt aber nicht. Da haben wir jetzt da erinnert, da geht's weiter. Ja, das kriegen wir hin. Da wollt ich nicht hin, aber ist wurscht. Dann mehr so Gichtelviecher, was haben wir da? Der scannt da eben irgendwas, aber was scannt er denn da? Der Parafisch! Was zur Fickhölle ist der Parafisch? Da ein Fischerl drin. Schöne Fischerl. Schöne Fischerl. Ja, das sind ja wahrscheinlich nur die Easy-Gegner, ja. Ja, was ist das? Was war denn das? Brudi, was ist das für Viech? Ich hör doch da hinten schon wieder irgendwas grunzen. Fuck, da komm ich nicht um. Ja, okay. Ich hör doch da schon wieder irgendwas röcheln. Was? Was ist da los? Mister Robo Bro? Ich seh's mir an. Zaur. Zaur bevorzugen felsige und windige Regionen, in denen sie dank ihres gedrungenen Körpers, blablabla. Ist mir doch alles wurscht. Für mich ist es ein Leguan. Siehst du was da drin? Oh Gott, was ist jetzt? Bomb Express! Macht er. Macht der Parafisch bei de Paralympics mit. Fallt aa bloß wieder Tiervolldeppen ein. Was ist jetzt das da? Versuch's erneut. Es ist der Thanos! Ja, der Weg ist sehr schwierig. Es mag unmöglich scheinen, aber mit Beharrlichkeit überwindest du jedes Hindernis und mit der Macht als Verbündetem. So meisterst du jeden Pfad. Gut. Versuch jetzt, mich zu erreichen. Erneut. Gut. Nochmal. Gut, Padawan. Jetzt komm her zu mir. Geschafft! Mit Beharrlichkeit und der Macht als Verbündeten. Ich erinnere mich an alte Tricks. Hey, was genau ist denn los mit uns? Erinnert mir uns nimmer dran, dass mir das einmal als kleiner Bub gelernt haben? Oder wie, ich versteh. Auf alle Fälle haben wir jetzt einen Skill gelernt. Ich hab nicht ganz, irgendwie haben wir einen. Lass mich? Wir können. Ja, Guys! Nenn halt Robobert. Der Robobert ist gut. Der Robobert gefällt mir. Robobert. Kann man da. Nein, kann man gar nicht. Robobert, Robobert ist gut. Merci für dei Donation an der Stelle. Ich bin grad so. Ich glaube, I guess, ich muss hier weg. Der Typ da oben schaut nicht nett aus. Zeigst du mir die Abkürzung nochmal? Erreiche das. Ah ja, jetzt. Ah, ja, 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 ja. Okay. Metroidvania lässt grüßen. Wir haben jetzt eine Fähigkeit gelernt. Jetzt können wir quasi in der Open World bestimmte Punkte erreichen und die werden jetzt nicht mehr rot gezeigt, sondern grün. Sehr schön, sehr, sehr schön. So, ich hab zwar keine Ahnung, wo wir hin müssen, aber wir reisen jetzt da wahrscheinlich erst einmal eine Zeit umeinander. Das probieren wir jetzt gleich mal aus. So. So. Ja. Okay. Was haben wir? Da haben wir schon wieder was gefunden. Haben wir schon wieder was gefunden? Nein. Ja, wo du hinreist, findest du was. In diesem Bereich wurde meditiert. Von jemand, der den Orden der Jedi kannte. Luke, bist das du? Auf dem Weg daher hab ich aber auch ein Viech gesehen. Aua! Aua! What? Ha! Auseinandergeschnippelt! Auseinandergeschnippelt! Wieso scannt der das jetzt mal? Neuen Terrariumssamen erhalten. Was für Terrarium, Alter? Ich hab kein Terrarium! Ich bin Jedi-Meister, ich hab kein Terrarium! WTF, Brudi! Schau mal. Ja, offenbar haben wir jetzt dieses Gewölbe da entdeckt. Da geht's nirgendwo weiter. Jetzt müssen wir wieder zurück auße und mit dem Lift auffidüsen. Seh ich das richtig? Na, Schmarre! Da ist was aufgegangen. Können wir mit der Seilbahn wieder nach oben fahren? Oder mit dem Lift? Ja, das werden wir außerfinden. Das werden wir mal außerfinden. So, wie kommen wir jetzt da jemals wieder auf? Hallo? Hallo, my name. Wie? Ah, da kann man kraxeln. Ja, ah, da, ja, schön, schön. Schönes Movement. Wunderschön, wunderschön. Und um. Wie lang kann man da eigentlich? Ah, okay. Ja, brauchen wir nicht aktivieren. Zacki, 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 zacki. Wo sind wir? So, wo sind wir? Das wissen wir noch nicht. Kummen wir jetzt da? Okay. Ja, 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 ich habe verstanden. Hoppala, ich wollt net draufhauen, Entschuldigung, ich wollt looten. Looten, Kinder! Looten, mehr looten, mehr gut. Was war da drin? Neuer Lichtschwertschalter erhalten. Mut und Weisheit 2. Bringt das aa irgendwas? Ich weiß net. Kann ma da wieder auffifahren? Nein. Kinder, kann ich da wieder auffifahren? Das probieren wir jetzt einfach. Robomann, tu was! Oh shit. Okay, man kann net wieder auffifahren. Na, da gehn wir hin. Da, was gibt's da? Abkürzung freigeschaltet. Schon wieder Lift fahren. Echt jetzt? Ich bin ein Rasensprenger. Herr Nuster! Au, ja. Ja, genau. Merci dir. Okay, bis unerforscht. Müssen wir alles erforschen. Ein großer Käfer. Was hat denn das für Arschlochviecher schon wieder? Scan das, wie heißt das? Ich seh's mir an. Splocks. Entschuldigung, wir nehmen das. Ja, Splocks. Alles klar, dann nehmen wir's Splocks. Das ist eine gute Idee, gute Idee. Guter Name für irgendwelche Gichtelkäfer. Splocks. Da geht's her, Splocks. Hey, Splocks, du Sepp, geh her, net. Du wolltest mich in die Irre führen, mein Freund. Hau ab! Ja, ja, bla, bla. Da hab ich zu lang Dark Souls gespielt, dass mich du aus der Ruhe bringst, mein Freund. Zu lang. So, ich hör euch doch schon wieder trapsen. Weiter geht's. Ich hab keine Ahnung, wo wir hingehen, aber das wird schon alles seine Richtigkeit haben. Ah! Okay, stirb gleich, stirb gleich. Hauen wir uns mal Estus ins Gesicht. Ich weiß schon, es heißt nicht Estus, egal. Komm her. Kannst du das hacken? Kannst du das hacken? Hallo, es ist der Robobert. Ja, ein Ana-Scomp-Anschluss. Aber du gegen die Bockkarte? Mutig. Was haben wir da? Neue Lichtschwerthülse. Legen Zahn zu, BD1. Legen Zahn zu, BD1. Was ist das da für ein Kasten? Kann ich mit dem Kasten was tun? Was steht denn? Alter, was ist das? Der schaut eigentlich ganz freundlich aus. Ich bin da vorher runtergeschaut, da war er nicht so nett. Haben da noch mehr so Viecher? Nö. Da oben müsst ma mir. Kinder, da oben müsst ma mir. Dann müssen wir noch mal auf Karten schauen. Ah, und um. So. Und jetzt? Ah, da waren wir noch nicht. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Und schon kommen wir um, schon hin. Und schon haben wir da! Da haben wir schon da, da haben wir da. Wettrennen? Wettrennen! Wie os war gleich nochmal Star Wars Bilger-Hoodie. Das war so geil. Okay, okay, wahrscheinlich hättest du gewonnen. Ich glaub, da hat der Herr LucasArts oder beziehungsweise mittlerweile vor allem Disney ein richtig krasses Problem damit, wenn ich jetzt hergehe und einen Birger Star Wars Hoodie mach. Falls das so gedacht war. Und ich hab sie gefragt, aber egal, merci dir für die Donation. Aber ich glaub, der kleine Robokumpel, der muss noch aufs Poster mit drauf. Ich glaub schon. Ich glaub schon. Leben, Fokus und Stimbehälter wurden wiederhergestellt. So, wir haben da. Wir haben da, wo wir hin haben müssen. Oh, oh, da gibt's wieder ein Flashback. Schau hin. Flashback-Zeit! Herr Hofbauer, merci dir! Das Gewölbe. Also, weil auch grad die Diskussion im Chat losgeht, so ist es Open World, ist es nicht, so halb, halb, hab ich den Eindruck. Ja, es sind große offene Gebiete, aber die schalten sich mit der Zeit mit deinen Fähigkeiten frei. Da kommt wahrscheinlich, was war gleich nochmal ein Hoodie? Ach, du bist der, der nicht gewusst hat, was ein Hoodie ist. Oder? Oder täusch ich mich? Viel Spaß mit deinem. Irgendwas muss man ja lernen beim Bier, gell? Ja, wie soll ich das jetzt erklären? Es ist ein ziemlich offenes Gelände, aber mit jeder Fähigkeit schaltest du halt bestimmte Abschnitte frei. Es fühlt sich ein bissel an wie Open World, ist aber keine. Wahrscheinlich. Und es wird jetzt wahrscheinlich so dahinlaufen, dass dich die Story halt von Gebiet zu Gebiet schickt und du da halt etappenweise immer weiterkommst und dann wahrscheinlich wieder in alte Gebiete zurück musst, wenn du irgendwo anders dann später Fähigkeiten lernst. Also, davon gehe ich jetzt aus, aber wir werden sehen. Es hat schon so ein bissel so ein Erkundungs-Flair, so ein bissel. Aber eine komplette Open World, glaub ich, ist's nicht. Wie wär's denn, wenn alle mal liken und abonnieren? Mister Bärbegaffe, da, wo er recht hat, hat er recht. Und dass die Leute mal mit weniger Geld schmeißen, vor allem. Leute, drückt mal auf Like, wenn's euch gefällt. Ganz ehrlich, das Spiel, bis jetzt hat sich's verdient. Das stinkt nach Bossraum, Kinder. Weißt du, sowas stinkt nach Bossraum. Immer schon. Ich sehe nach. Robo-Brudi! Scan den Shit. Erreiche das Gewölbe. Geht's dir gut, BD? Gut gemacht. Ist ein BD nicht ganz was anderes? Wer du auch bist. Die Prüfung, die ich hinterließ, hast du bestanden. Und hast Zugang zum Gewölbe und dieser Aufnahme, einem von vielen verschlüsselten Logs, gespeichert in diesem Droiden. Ich bin Meister Eno Cordova. Ich kenne vielleicht deinen Namen nicht, aber Schon wieder einer mit drei Steinen. Eno. Deine Aufgabe. Das Schicksal des Ordens der Jedi liegt in deiner Hand. Dieser Ort, dieses Gewölbe ist ein heiliger Tempel. Erbaut von einer vergangenen Zivilisation namens Zeffo. Ich meditierte hier und erhielt eine Vorahnung durch die Macht, eine Vision des Untergangs. Merci dir, Ovi. Ich platzierte in diesem Gewölbe ein Jedi-Holocron. Es enthält eine Liste der Namen und Aufenthaltsorte junger Machtbegabter aus der gesamten Galaxis. Vor dir befindet sich die innere Kammer des Gewölbes, aber auch ein weiterer Test. Ich vertraue das Holocron nur jemandem an, der meinem Weg gefolgt ist und ihn auch versteht. Suche die versteckten Gräber der drei Weisen und lerne die Geheimnisse der Macht wahrzunehmen, so wie es einst die Zeffo taten. Wer ist der Zeffo? In diesem Droiden findest du alles Nötige, um bei dieser Reise erfolgreich zu sein. Er ist so cute, schau noch. Geh zur Heimatwelt der Zeffo. Dort wirst du Frieden finden im Auge des Sturms. Viel Glück, Jedi. Und möge die Macht mit dir sein. Dann warst du wohl der jemand, den ich treffen sollte. Weißt du, ich war allein und das, tja, ziemlich lang. Das stimmt doch nicht. Du hast doch deinen Pimmelkopf-Kumpel gehabt. Aufgabe, nur versteckt. Ja gut, das meint er. Okay, bin ich schon stark, bin ich schon stark. Das ist kein Leben. Nicht für einen Jedi oder einen Droiden. Vielleicht hatte Cere recht. Das Verstecken hat ein Ende. Hey, kommst du mit zu ein paar Freunden von mir? Der erheitert meinen Tag. Der verdammte kleine Robo-Sepp. Robo-Sepp, ja, genau. Reiseziel freigeschaltet. Zeffo. Was auch immer Zeffo ist. Das ist ein Planet. Neues Ziel zur Holokarte hinzugefügt. Wo? Okay, da ist gelb, da können wir auch noch erforschen, da können wir noch forschen, da können wir noch. Und das zeigt, wo ich hin muss, oder wie? Jetzt muss ich wieder zurück zu unserem Gleiter. Hab ich das richtig verstanden? Ich denk schon. Der Robo-Sepp erheitert meinen Tag. Weißt, auch wenn ich schon wieder, weißt, Disney sind halt wirklich geldgeile Wichser. Okay, das kann man nicht abstreiten. Und Ich hab gefunden, was ich sehen sollte. Hört sich ganz so an. Wir warten. Oh, rutschen. Surfin' USA. Und einen glätten. Oh Gott, na, du schon nicht, du schon wieder. Ja, für was weichen die eigentlich aus? Nicht gut. BD1, Stim. Naja, so ganz reibungslos geht das noch net von de Händ. Nein, das wird schon, das wird schon, das wird schon, das wird schon. Ich muss mir bloß wieder angewöhnen, dass ich halt öfter block und net ausweich. Das war dasselbe Problem in Sekiro, wenn du, weiß ich net, 300 Stunden Dark Souls gespielt hast und in Sekiro versuchst auszuweichen, hast du verkackt. Okay, das heißt, mir kommen da obi. Mir kommen da obi. Verlassene Werkstatt. Gizmos? Wupp, wupp. Oh, was hast du gefunden? Mister Robosepp, du hast was gefunden! Hashtag. Stimmt, der Jürgen hat recht, ich hätt ihm eigentlich die Zunge abhauen sollen. Anscheinend waren die Zeffo interessiert an Dathomir. Seltsam, dass eine so friedliche Kultur diese Faszination hegt für einen Ort, der nur eins ist: Dunkel. Dunkel die andere Seite ist. Halt's Maul, Yoda, und friss dein Toast! Star Wars Russland. Da, Reiseziel frei. Dathomir. Was ist Dathomir? Was ist Dathomir? Was ist das alles? What the fuck ist Dathomir? Weiß ich nicht, es hört sich an wie ein Name aus Herr der Ringe. Oh, ich bin Dathomir. Daromirs Sohn. Haben wir noch was zum Scannen? Was haben wir da? Eines Planeten oder was? Ich seh's mir an. Verblasstes Wandbild. Ein verblasstes Wandbild unweit des Zeffo-Gewölbes auf Bogano. Es stellt höchstwahrscheinlich einen Planeten dar, ist aber zu stark beschädigt, um Genaueres zu erkennen. Okay, okay. Hashtag. Der muss noch aufs Poster, das hab ich schon gesehen. Da kommt der Darth Maul her. Wo? Wo? Von Zeffo? Ja, das hab ich nicht gewusst. Ich bin zwar Star Wars Fanboy, aber ich bin nicht so massiv in der Lore, dass ich jeden Scheiß weiß. Ehre, Birger, und Dankeschön an die Discord-Leute. Ich weiß nicht, was im Discord los war, aber Dankeschön an die Discord-Leute und merci an den Fisher King. Was haben wir da? Meditieren. Aber das stört mich nur ein wenig, dass ich nicht direkt sehe, ob ich diesen Speicherpunkt schon hab oder noch nicht. Du kennst dich. So. Jetzt nochmal. Nochmal. Nochmal zurück. Nochmal zurück. Ich kann mir schon nicht mehr merken, wie dieser scheiß Planet heißt. In was für einem Film oder wo kommt denn der scheiß Planet vor? Wo kommt der Planet vor? Das möcht ich jetzt wissen. Wo der eine Rolle spielt. Kein Mensch weiß sowas. Zurückwärts. Dann nenn mich Casual Star Wars Fanboy. Ich bin kein ultra Hardcore Star Wars Fanboy, der weiß, in was für einem Jahr, dass der Darth Maul auf was für einem Planeten aus was für einer Kackfood rausgerutscht ist. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Erst der Clone Wars. Seid's mir nicht böse, aber Clone Wars hab ich nicht alles gesehen. Clone Wars hab ich bloß zum Teil gesehen. Weil ich's, um ehrlich zu sein, nicht so geil gefunden hab. So, da waren wir noch nicht. Offensichtlich waren wir da noch nicht. Ich weiß nicht, ob wir da hin müssen, aber. Oder, mein, ich hätt mir jetzt aber bald der Dings geschnipselt, gell? Was ist das für ein Ort? Dathomir ist die Welt der Hexen, da kommt auch Ventress, die Attentäterin von Count Dooku, her. Clone Wars, ja, das ist das Einzige, was ich mir, glaub ich, nicht angeschaut hab, weil ich nichts dafür. Ah, muss ich mir das jetzt doch noch anschauen? Muss ich mir wirklich die komplette, da gibt's so acht Staffeln oder sowas. Ist Clone Wars mit Star Wars echt verbunden? Ich merk, ich bin voll up to date. Das ist also keine Ahnung. Ja gut, das ist, einen Count Dooku hat jemand anders getötet. Das sind so Sachen, die weiß man dann, wenn man die Hauptfilme gesehen hat. Klugscheißer-Modus. Achtung, Darth Maul ist zwar von Dathomir, aber die Zabrak-Rasse von Darth Maul sind nur eine Art Einwanderer auf Dathomir. Ebenso wie die dunklen Jedi-Einwanderer auf Korriban sind. Ja, ich hab schon gemerkt, ich hätt mein Maul halten sollen mit „Ich bin Star Wars Fanboy“. Und ab sofort, ich bin Casual Star Wars Fanboy. I mag Pew Pew und X-Wings und en Todesstern und en Darth Vader, den mag i. Ja, i mag das Universum von die ersten drei Filme. Okay? Einigen wir uns auf das. Den ganzen dazu gedichteten ultra krassen Scheiß, der existiert für mich nicht. Okay? So, kennst du Sinnlos im Weltall, die Synchro? Ich weiß, es ist nicht Star Wars, aber saugut. Ich glaube, ja. Ich frag mich jetzt erst einmal eher, wo. Was ist das denn? Hoppala, zerschnipselt. Wie soll denn das funktionieren? Das funktioniert ja niemals so. Ich hab das Gefühl, da soll ich noch nicht sein. Ich habe das Gefühl, hier soll ich noch nicht sein. Ich bin ja sicher ein Volldepp. Hoppala, hat keiner gesehen? Hashtag Zero Death! Zero Deaths! Auffikraxeln! Da sieht man aber auch so schlecht, wie weit dass man da schon davor ist. So, passt. Da gehen wir um. Auffikraxeln. Los geht's. So, ich glaub, dass wir da so schneller sind. So, wo müssen wir hin? Rechts um, auf, unerforscht. Da müssen wir um. Was hat das für Flocke weg? Okay. Okay. Was haben wir da? Okay. Ja. Durchkacket. Sauber durchgekacket. Weh, da springt jetzt irgendwo ein scheiß Viech aus. Oh, nicht du schon wieder! Ich merk grad, ich bin fast hin. Deine Machtanzeige ist leer. Füge Gegnern Schaden zu, um Macht zu generieren. Okay. Ja, wie sollst denn dem? Wie sollst denn dem ausweichen? Wenn du stirbst, verlierst du alle seit dem letzten Fähigkeitenpunkt erhaltenen EP. Okay, das ist ein bisschen wie in Dark Souls, aber nicht genauso. Füge dem Gegner Schaden zu, der dich besiegt hat, um deine verlorenen EP zurückzuerhalten und deine Lebens- und Machtanzeige maximal zu füllen. Ah. Okay, also ich muss da nicht irgendeinen Pfleger reinhauen und das einsammeln, sondern ja, okay, hab schon verstanden. Habe schon verstanden, Kinder. Habe schon verstanden. Pariere stärkere Gegner mehrmals, um sie ins Wanken zu bringen. Okay. Auch interessant. Das heißt, wenn ein paar so dicke Viecher daherkommen, dann muss man die öfter parieren, dann kann man sie erst kontern. Hab ich das richtig verstanden? Hab ich das richtig verstanden? Scheiße, wo waren wir jetzt? Wo waren wir? Ah ja. Hab schon gesehen, haben wir gleich wieder da. Okay. Das heißt quasi so viel wie, die Speicherpunkte sind auch nicht unfair gesetzt, das ist in Ordnung. Schneller. Zack, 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 zack. Den machen wir jetzt fertig da unten. Haben wir nicht so Gaudi da, hallo? Das Ding riecht wahrscheinlich schlimmer als Greez. Fuck, die Roten kann man nicht blocken, ja. Sofort! Hilfe! BD-1! Alter, der macht zwar ganz schön Schaden, der Huren! Ich zeig euch jetzt was! Wart, da fahr ich da um. Siehst du diesen Orgel da? Seht ihr diesen Orgel da? Holy shit, Alter, der trifft dich halt zweimal und dann bist du im Arsch. Dafür haben wir jetzt aber hoffentlich auch was Tolles gekriegt. Was ist das? Scomp-Anschluss muss für die Bedienung dieses Gerätes repariert werden. Was für Scomp-Anschluss? Was ist Scomp-Anschluss? Ich weiß nicht, was das Scomp-Anschluss ist. Aber das, wenn das jetzt nix Tolles ist. Wenn das nix Tolles ist, Alter. Bist du deppert, dann bin ich narrisch. Der arme Boggling ist tot. Wollte er seine Familie schützen? Lebensessen erhalten. Sammle zwei weitere, um das maximale Leben zu erhöhen. Ah. Geheimnis entdeckt. Dieser Bogling kämpfte verzweifelt gegen einen Oggdo, um seine Familie zu beschützen. Dieser Bogling ist so ein kleiner Gizmo. Oh, das ist aber nicht nett. Das ist aber nicht nett. Ja, da haben wir zu Recht, haben wir vorbeigekommen, haben wir geschnipselt. Allerdings seh ich mich schon sterben. Mister Fishy King, Terry Birger, vermittel mal Liebe an die Leute vom Discord. Very much love to the Discord. Wer übrigens noch nicht im Discord-Channel ist, Link ist in der Beschreibung. Falls es jemanden interessiert. Für Leute, die wissen, was Discord ist, die interessiert's. So, wo sind wir? Wie kommen wir jetzt da irgendwie, kommt man da irgendwie um? Kommt man da irgendwie um? Kommt man da nicht um? Nein, müssen wir jetzt quasi da wieder zurück aus. Ja, das ist in Ordnung. Dann zurück aus. Los geht's. Ich glaub, dass wir uns auch kurz recken, weil ein Viech, wenn mich noch erwischt, bin ich hin. Upsala. Da hätt's uns fast runnergesemmet. Aber nur fast. Oh, wo rennt der Robomann hin? Robomann, was ist da los? Robomann? Ah, du hast was gefunden. Robomann, du bist richtig nützlich, Robosepp. Trotzdem müssen wir meditieren, weil sonst sind wir hin. Es haben ja einige von euch schon gespielt, bevor ich jetzt da geh, weil der Max schreibt's grad. Geh zurück zu dem Ventilator, du kriegst was Schönes. Zu denen drei Ventilatoren kann ich die schon aufhalten. Ich hab so ein bissel das Gefühl, oh, Fertigkeitenbaum. Da können wir schon wieder Fertigkeit einsetzen. Was haben wir da? Überragendes Blocken, ja, das ist wichtig. Cals Verteidigung verbessert sich, dadurch erleidet er durch Angriffe weniger Blockausdauerschaden. Halte LB. Ja, nimm ich. Nimm ich. Nimm ich. Schaff ich das mit meiner jetzigen Macht-Dingsbums? Oder muss ich da geskillt haben, dass ich meine Macht, den Freeze länger halten kann? Dass ich durch die drei Ventilatoren durchkomm? Das Gefühl hab ich nämlich, dass mir da noch irgendein Skill abgeht. Ab in den Chat bitte, wer das weiß. Da, wo wir grad waren. Moment. Muss noch meditieren, damit ich wieder volles Leben hab. Na. Fertigkeitenbaum. Es langt auch, wenn's den letzten aufholst. Ja, wie ziel ich den? Da gehen wir noch mehr rein. Da gehen wir jetzt noch mehr rein. Wenn's da was Schönes gibt. Was ist 10? Ist mir scheißegal, ich mag weiterspielen. Ist mir scheißegal, ich mag weiterspielen. So, wie ziel ich denn auf das Ding? Ihr verarscht's mich doch wieder. Ja, oder nicht? Oder nicht? Entschuldigung. Der Jedi hat an diesem Ort die Kugel studiert. Ich fühle immer noch seine Aufregung. Ah, jetzt kann man's da ganz ausschalten, oder? Okay, danke für die Tipps, Alter. Danke für die Tipps, Brudis. Brudis, Habibis, küss euer Auge. Küss euer Auge, küss euer Auge. Ich möcht jetzt gern bis um 12 weiterspielen. Ist das ein Deal? So, dann hat unser Robomann da was erkannt. Umme! Da, einhalten! Kraxeln! Kraxeln, ja, da können wir umme kraxeln. Ja. Ha, Gizmo! Gizmo! So, wo waren wir jetzt da noch nicht? Da ist alles sauber erforscht, das mag ich, das gefällt mir. Da haben noch ein Haufen Sachen rot. Das werden wir noch nicht benutzen können, das werden wir halt später dann irgendwann, werden wir da noch mal her müssen. Da hinten ist noch was. Das ist mir jetzt aber wurscht. Das is mir jetzt aber wurscht. Ich mein, ein bissel Meta mache müsst mer aa, weil mir kenne net 30 Stunde lang dasselbe Spiel spiele. Kenne mer net mache. Da hat doch vorher der lustige Riese da einegeschaut, oder? Das lustige Riesenviech. So, wo geht's jetzt da weiter? Da hinten is doch aa irgendwas. Ich hab's doch genau gesehen. Da hinten is doch was. Wie komm ich da um? Wie komm ich da um? Komm ich da um? Komm ich da um, ohne dass ich runnerfall? Weiß ich net, werden mer rausfinden. Spring! Ah, fuck. Ja, vielleicht aber auch nicht. Vielleicht aber auch nicht. Was da is, gibt mir net. Ich hab schon gesehen, da kannst du 1 Million Stunden verbringen in dem Spiel. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Man kriegt doch da irgendein, wie soll ich sagen, irgendein Extrasprung, wo man dann. Warte mal, warte mal. Ah, komm net. Ich mein, man kann unterm Seil vorn, kann man vielleicht springen, aber ich habe mich getäuscht. Die ganzen ultra cuten Viecher. Und darum liebe ich Star Wars. Nicht wegen die ultra cuten Viecher, aber weil's. Was ist da los? Mister Robosepp, was hast du gefunden? Bzz, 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 scan the shit out of it. Was hast du? Bogling Gang. Bogling Gänge? Bogling Gang. Bogling-Gänge verbinden verschiedene Nester und sind ein natürlicher Schutz vor Fressfeinden. Boglinge können täglich 5 Meter weit graben. Sie arbeiten in, was? In Hecheln oder großen Rudeln zusammen und verbringen etwa ein Drittel ihres Lebens mit dem Bau ihres komplexen Gangsystems. Ich sag das jetzt, wie's is. Da mir offensichtlich seine Hardcore-Star-Wars-Narischen haben, werd ich, wenn ich seine Sachen find, ausführlich vorlesen. Damit man mir über die Bogling-Studien und über die Boglinge, auch genannt Gizmos, alles wissen, was zum Wissen gibt. Okay? So. Da oben is noch ein Viech. Komm ich da net? Mit die scheiß abgefuckte Scheißpflanzen, hau ab! Komm ich da net irgendwie um? Ich muss doch da irgendwie umkommen, oder? Das gibt's ja net. Ja, aber da komm ich einfach noch net hin, glaub ich. Weiß aa net. Ab ins Raumschiff! Na, schauen wir uns noch eine Cutscene an, würd ich sagen. Ne? Ein bissel eine Cutscene. Bestanden. Ihr wusstet von BD-1? Komm an Bord. Wir reden drinnen. Das mag ich mir jetzt noch anhören. Oh, BD-1, das ist Greez. Hey, Greez. Was ist das? Runter von meinem Sofa, runter von meinem Sofa. Geh weg, geh weg, raus hier. Das ist BD-1. Einer von uns. Mir egal, zu wem er gehört. Hast du eine Ahnung, wie schwierig es ist, Ölflecken aus dem Sofa rauszukriegen? Botoli-Gewebe ist empfindlich. Eigentlich nicht. Ich hoffe, du hast noch was Besseres gefunden als diesen Droiden. Komm runter, Greez. Das hat er. Greez, du Motherfucker, das ist der beste Droide ever. Das Gewölbe stammt von einer alten Zivilisation, den Zeffo. Ein Jedi namens Eno Cordova hat irgendwas darin versteckt. Was hat er darin versteckt? Ein Holocron aus den Archiven. Es enthält eine Liste machtbegabter Kinder. Die nächste Generation der Jedi. Ich wusste es. Ach, Cordova, du alter Narr. Ihr kennt den Mann? Ja. Es ist ziemlich lange her. Ich war damals seine Schülerin. Cordova war ein Einzelgänger. Außer dem kleinen Droiden und mir weiß wahrscheinlich niemand von Bogano. Halt, Moment mal, Moment mal. Ein Holo was? Holocron. Es speichert Informationen, aber nur Jedi haben Zugriff. Ja, ich bin Jedi. Warte kurz, ich glaub, ich hab eins hier. Nutze die Macht. Hier spricht Meister Obi-Wan Kenobi. Ich bedauere, berichten zu müssen, dass unser Jedi-Orden sowie die Republik gefallen sind. Sogar mit Originalstimme, Alter! Mit dieser Liste von Machtbegabten könnten wir den Orden wieder aufbauen und das Imperium besiegen. Okay, kein Problem. Holen wir sie. Aber das Holocron ist tief im Gewölbe versteckt und wir müssen zuerst Cordovas Pfad folgen. Er hat was über den Planeten Dathomir gesagt und über eine Zeffo-Heimatwelt. Also gut, wohin fliegen wir? Ich frage nur, weil ich sonst was Schmackhaftes gebrutzelt hätte. Hör zu. Bevor es losgeht, muss ich noch was wissen. Was Schmackhaftes gebrutzelt hätte. Warum seid ihr kein Jedi mehr? Berechtigte Frage, da mir interessiert. Ich hatte ein Erlebnis und sehe jetzt vieles anders. Was für ein Erlebnis? Darum habe ich mich von der Macht getrennt. Aber den Orden wollt ihr wieder aufbauen? Ich glaube, dass der Wiederaufbau des Ordens unsere beste Waffe gegen das Imperium sein wird. Und was glaubst du? Dass ich mich nicht ewig vor dem Imperium verstecken kann, also habe ich keine andere Wahl. Cal, solange du lebst, wirst du immer eine Wahl haben. Seid ihr dabei? Sind dabei. Dathomir oder Zeffo? Du hast die Wahl. Also kann ich jetzt quasi frei entscheiden, wo ma mir hiefliegen und so. Um noch ein bissel mehr das Gefühl von Open World, die keine ist, aber irgendwie auch schon, zu hegen und pflegen, was nix Negatives jetzt ist übrigens. Das ist, wart einmal, lass mich mal schauen. Kann man da jetzt da Holotisch benutzen? Ja, jetzt denkst du nach. Verschwinden wir von hier. Suche auf Zeffo nach alten Gräbern. Den Holotisch auf. Ah, das seht ihr jetzt nicht. Hinter mir steht dieses Dathomir. Hoppala, das ist Dathomir. Und das ist Zeffo. Und wo machen wir jetzt grad? Ja, Bogano. Ist eh klar. Hauptziel, Spieler, okay. A gibt mir Karten von dem Ganzen. Mehr über das sehen wir noch nicht. Okay, okay, okay. Was haben wir da? Cere, fühlt ihr die Macht überhaupt noch? Ja. Aber statt mich zu öffnen, unterdrücke ich sie. Du solltest genau das Gegenteil tun. Draußen fiel mir etwas über mich von vor der Auslöschung ein. Es war schmerzhaft, aber auch wie ein verlorener Teil von mir. Das ist gut. Du lernst die Macht wieder zuzulassen. Wie könnt ihr das sagen? Weil ich weiß, wie es ist, ohne sie zu leben. Okay, ich versuch's weiter. Gibt's da irgendwas? Ich hab doch so Lichtschwertteile gefunden und so. Kann ich die da herin irgendwo zusammenbasteln oder wie läuft das? Wie läuft das? Was ist da los? Kann man da schlafen? Da unten einmal schlafen. Hey, Greez, was ist das? Was? Hast du noch nie ein Terrarium gesehen? Ich hab tatsächlich ein Terrarium im Raumschiff. Pflanzen drin. Ich war damit beschäftigt, dich durch die Galaxis zu chauffieren. Aber du könntest mir ein paar Samen mitbringen. Dachte, du hasst die Natur. Wenn sie da draußen ist, schon. Aber hinter einer ausreichend dicken Umbara-Glasscheibe, da geht mir das Herz auf. Gut, mal sehen, ob ich welche finde. Ich hab doch schon was gefunden fürs Terrarium. Kelpie. Was ist das? Was kann ich da jetzt tun? Außer B verlassen, nix. Alles klar. Alles klar. Was kann ich noch? Ich mag mein Lichtschwert zusammenbauen. Hallo! Was gibt's da? Was gibt's da? Ich mein, man kann das Raumschiff da hier voll hier benutzen, oder wie versteh ich das? Ah, da schaut's doch gut aus. Oder? Kurzer! Die Synchrostimme vom Greez ist doch die gleiche wie die deutsche vom Rick Sanchez. Richtig, haben wir schon festgestellt heute. Merci dir übrigens für deinen Euro. Ah ja, hier kann man. Uh, schau hier. Alter, was haben wir für ein zerpimmeltes Lichtschwert? So geht das nicht. Ja, Alter, was ist denn das alles? Farbe, Sender, Schalter, Hülse, Material. So, so. Farbe. Farbe blau, Farbe grün. Ja, der bleibt einmal schön blau. Der bleibt einmal schön blau. Sender. Wir haben doch da was Neues gefunden. Jetzt pass mal auf, wie haut das hin? Ah, schau dir das an. Schau, hier, da kann man. Also, aber bringen tut's nicht wirklich was, oder? Da steht nix irgendwie von Schaden oder sonst was. Ah, nehmen wir. Alles, was wir finden, bauen wir ein. Haben wir noch gefunden. Ah. Material haben wir noch keins gefunden. Alter, der Griff da unten, der ist ja voll für den Arsch. Der ist ja kaputt. Ja, kaputt. Ja, man kann nicht dran. Es ist Spielerei. Oder? Aber sehe ich das richtig? Es ist völlig Banane, wie der scheiß Lichtschwertgriff ausschaut, weil den siehst du sowieso nicht. Ja, okay. Oh, meditieren kann man da herin. Tja, Kinder. Weißt du, was ich euch sag? Ich bin begeistert bis jetzt. Ich bin begeistert. Ja, ich will weder, weil, ey, ich halt mein Maul noch. Ich halte mein Maul noch. Wenn das aber irgendwann anfängt, dass das künstlich in die Länge gezogen wird oder sonst irgendein Scheiß, dann bin ich echt lästig. Dann bin ich echt lästig. Das ist wirklich gut. Das ist wirklich gut. Defcore, Birger Test, eins, zwei, Test, liest Birger den Twitch-Chat? Ja, das tut er. Das tut er. Und jetzt geht er ins Bett. Leit, ja, gell? Keine Ahnung. Ich bin froh, dass a neies Spiel da is, vor allem a neies Star Wars Spiel da is, das einmal net absoluter Schrott is vom ersten Tag an. Der Just Play schreibt, das Spiel wird noch besser. Da bin ich gespannt. Das Einzige, was mir bis jetzt noch net ganz geheuer is, is das Kampfsystem nach wie vor noch, weil ich einfach, es spielt sich anders, es spielt sich anders wie Dark Souls und es spielt sich anders wie Sekiro. Und das muss man halt, ja, du hast ein Muskelgedächtnis in deine Gichtfingern. Wenn du 300 Stunden Dark Souls und 100 Stunden Sekiro hinter dir hast, tust dich halt a wenig hart. Aber das wird schon, das wird schon. Ja, ja, vergelt's Gott. Da weiß ich gleich, was ich morgen und übermorgen auf alle Fälle noch zum tor hab, nämlich unserm super 2019 Poster muss ich unbedingt noch einen kleinen BD-1 und ein Lichtschwert hinzufügen. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Ja, und den Hashtag. Ja, macht Spaß. Macht Spaß. Ich bin erfreut. Ich hoff auch, dass ihr Spaß da habt, weil ich habe das Gefühl, das Spiel werden wir lang spielen. Wenn's net sogar das letzte Spiel dieses Jahr is. Es kommt dazwischen noch am 2.12. kommt noch ein Blädschmerz und am 18.12., am Mittwoch, ist der letzte Livestream für dieses Jahr. Dann ist Winterpause, beziehungsweise Weihnachtsurlaub. 2 Wochen lang und dann geht's wieder weiter. Nur mal so angekündigt. Ich mein, da han noch 6 Wochen hin oder 5. Dann werden wir's schon sehen. Der Jodelmark schreibt, schon net schlecht, merci Birger, hat schon einmal gut angefangen, gute Nacht bis Micke, Herr Baumgartner, ja, ich darf auch sagen, es hat gut angefangen, ich wünsche ebenfalls eine gute Nacht. Na, spiel nur weiter, du willst es doch auch. Mister Price, eigentlich hast recht. Eigentlich, ich muss mich jetzt hart, hart zurückhalten, dass ich privat, also außerhalb vom Stream net weiterspiel. Was vielleicht einmal passieren kann, weil ich glaub net, dass ich mir 25 bis 30 Stunden lang, wie lang dauert das Spiel mit meiner Laberei und mit meiner Planlosigkeit? Dauert's mit Sicherheit länger wie normal und wie ich privat brauchen würde. Ich werd sehr strikt der Hauptstory nachgehen und eventuell jetzt zum Beispiel die ausgelassenen forschungsverwinkelten Dinger auslassen und die dann privat erspielen, ja. Und vielleicht dann kurz zusammenfassen in die Streams, in die ersten 3 Minuten, was wir alles gefunden haben und sonst irgendwas. Und wenn irgendwas Mächtiges dabei ist oder was Besonderes dabei war, dann erzähl ich euch das. Aber wenn man da bloß so Herzcontainer, auf gut Deutsch gesagt, wie in Zelda, oder so Erweiterungen für die Macht und fürs Leben und für was weiß ich was finden, dann glaub ich net, dass wir das im Stream unbedingt sehen müssen. Das ist dann zu Gameplay. Und was aber schon interessant ist, glaub ich, ist die Story. Das kauf ich ab, deutsche Synchro geil, Grafik akzeptabel, Steuerung super. Ich hab gespannt, dass, und ich hab einen ziemlich brutalen Rechner. Ich hab gespannt, wenn ich ein bissel offen auf der Fläche stehe und ziemlich viel Zeug dargestellt wird, dass wenn ich hin und her fahr, dass es ein bissel ruckelt. Und das soll eigentlich net sein bei meinem Monstergerät, das da dasteht. Ja, ansonsten, der Just Play schreibt, spielst du auf Großmeister? Nein, normal auf Jedi-Ritter, also eine Stufe drunter. Wir können aber vielleicht auf Großmeister umstellen. Ja, man wächst mit seinen Aufgaben. Aber ganz ehrlich, das Froschviech hat mich zweimal gedroschen und ich war fast hin. So, vielleicht, wir müssen es nicht mit Gewalt in die Länge ziehen. Jetzt bitte spiel weiter, jetzt bis 12. Nein, ich muss morgen in die Arbeit. Wir sehen uns am Mittwoch. Außerdem geht Birgerin jetzt dann ins Bett und wenn ich da umeinander schrei wie der Letzte und umeinander schmerz, dann bin ich morgen ein, zwei Köpf kürzer gemacht. Ja, wobei, dann war's wenigstens einmal größer wie ich. Na egal. Freunde, es freut mich, dass wieder ein anständiges Spiel am Start ist, was kein Horrorspiel ist. Da machen wir erst wieder nach Weihnachten und nach Neujahr weiter. Und ansonsten bin ich überrascht. EA, you did a good job so far. Ich bin überrascht. Halt ich mein Maul, auch wenn EA draufsteht. Bis jetzt das beste Star Wars Spiel seit langem. Seit sehr, sehr, sehr langer Zeit. So. Der Prophet sagt, du wirst jetzt weiterspielen. Okay. Tja, leider bin ich deine Padawan Jedi Mind Tricks, denen bin ich gewachsen und ich schleich mich jetzt ins Bett. Freunde des billigen Alkohols und des BD8. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für alle Donations wieder mal und für die neue Mitglieder und alte Mitglieder und für die Mods, die wieder hier gesagt haben, halt einmal die Fotzen im Chat und für die Beteiligung am Chat und überhaupt und sowieso Special Greets an alle Twitch-Zuschauer. Und vielen Dank, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Like da. Jetzt wünsch ich euch eine gute Nacht. Mir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr und mir werden definitiv sowas von weiterspielen, dass es nur noch schön wird. Ja. Haut's eich eini. Ich wünsch eich was. Gute Nacht, bis zum nächsten Mal. HB. Möge der Saft mit euch sein. Habe die